Yo, was geht? Chakos Gang hier. Bait man in einem neuen Video. Bevor wir anfangen, abonniert uns auf Twitch. Kommt in unseren Discord rein. Abonniert unseren zweiten Channel auf YouTube. Die Links sind alle down below in der Beschreibung. Seid ein bisschen Liebe, ihr wisst selber. Chakos Gang in diesem Sinne. Geh de. Ich lese heute den Werm des Tages vor. Der steht in Lukas 6, Vers 28. Dort steht, bittet Gott um seinen Segen für die Menschen, die euch Böses tun. Und betet für alle, die euch beleidigen. Amen. Yo, was geht? Chakos Gang hier. Gang, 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 gang. Batman hat ein neues Video. Batman hat eine neue Reaction. Icon 6 hat angefangen. Wir starten direkt rein. Das ist die Top 100. Das ist die erste Episode. Wir sind gespannt. Ja. Letztes Jahr war, ja. Schreithaft die beste Season von Icon. Ja, Icon 5 war die beste Staffel bis jetzt. 100%. Also die haben auf jeden Fall einen dicken Brocken vor sich. Ich sei ehrlich, ich habe mich die Staffeln davor habe ich nie geguckt, weil ich fand das irgendwie zu langweilig. Für mich, für mich persönlich, ne. Nichts gegen Icon oder all diese Formate. Icon 4 habe ich nur mehr geguckt, ja. Und letztes Jahr haben wir es geguckt, weil wir auch jemanden dort gucken, in Asu beispielsweise. Das war schon krass. Ich hoffe, die können genau daran angucken, ne. Ne, letztes Jahr war es richtig. Nicht vielleicht sogar steigern, ne. Richtig. Top 100 wird sehr viel SCH sein auf jeden Fall, ne. Ja. Ich bin von uns keine nicht alles unheimlich wichtig. Ja, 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 ja. Wir haben nicht alles aus Gold, was glänzt. Und dann mit der Zeit, wer wirklich die Rollform weizen kann, ne. Oh, ja, mit Ha-Ha, Mann, mit Ha-Ha. Was ist in Schule? Deutsch, LK. Also, es ist hier Deutsch-LK-Kurs, ne. Absolut. 15 Punkte hat er geholt. Ich war Pira-Kamil, in Deutsch, keine Ahnung. Icon 6. 1 Millionen Euro. Das war ein bisschen aus wie ein Schrift. Wer? Das ist dieser Musa. Wie heißt er? Ich habe seinen Namen vergessen. Wer kommt aus FFM, glaube ich. Rapper? Wer ist der? Rapper. Wow. Nein, ich hätte ihn doch verdienen müssen, oder? Ehm, boi, ihren Namen habe ich auch. Fuck, ich habe ihren Namen vergessen. So. Stimmt. My wife. Ja. My father, my father. Ja, das war gut. So gut, mit love. Och. Okay. Aber rum, verdammt, oder? Kann ich so 9 oksen eigentlich schon? Ja. Ja. Oh, no. Willkommen bei Icon 6. Über die letzten drei Monate haben wir aus tausenden von Bewerbern die besten 99 ausgesucht. Es geht los. Am, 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 am. Essen, essen, essen. Diese 99 Künstler werden hier in dieser Lagerhalle für die nächsten acht Tage miteinander leben und arbeiten und gegeneinander antreten. Wo duschen die? Die lieben das, ne? Wo duschen die, die Jungen der Berge-Type? So. Die lieben das. Oh, das ist Kostensparen, Bro. Das ist richtig Kostenminimierung. Das ist Kostenminimierung. Du hast einen von der Crew angepackt, auf Temporary Manfall. Das ist für mich ganz klar ein Ausschluss vom Turnier. Absolutes No-Go, was hier gerade präsentiert wird. Um erfolgreich zu sein, werden die Künstler in einer Reihe von musikalischen sowie als auch sozialen Challenges gegeneinander antreten. Hey, Bruder, wie geht's, zum vierten oder fünften? Nein. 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 Küsst dein Herz. Küsst dein Herz. Nein. Küsst dein Herz, Bruder, aber Bro, du warst doch letztens. Deine Show. Du warst Top 5 schon, Bro. Ich spitze, ja. Bruder, hat er den Schick schon mal gewonnen? Ich sag, letzte Saison, Top 5, Bro. Ach so. Jetzt auch. Machst den Menderes ein Schlimmer, Bro. Menderes wollte wenigstens weiter kommen. Du bist schon weit genug gekommen. Bruder, du bist Top 5. Du hast gewonnen, Top 5 von Bruder. Du bist Top 5, Bruder. Jedes Jahr reicht nicht. Alle guten Dinge sind wie viel, Bruder. Viertes oder fünfte Mal, ich weiß nicht. Mann, ich würde so nicht sagen, ja. Aber vielleicht macht der so Urlaub, ja? Vielleicht macht der so Urlaub, Bro. No disrespect. Ich sag, ehrlich, Bruder, der geht doch nicht mehr. Jedes Jahr selber formal ist. Die Künstler werden gleich in zehn gleich große Gruppen aufgeteilt und ihren Camps zugewiesen. Jedes Camp ist ausgestattet mit einer gleichen Vocal-Boof, mit einem SE2300-Mikrofon von unseren Sponsoren über bei Top-Gleichen-Gleichen-Voraussetzungen und die gleichen Chancen auf Erfolg. Wir wollen doch alle ganz oben mitschwimmen, Bruder. Du willst doch auch nur... Nein. Brudi030? Nein. Jemals. Schau doch da an unserem Bruder ab. Brudi030 von NRW bis nach Berlin. Ja, du liebe. Eine Miete am Ende des Tages bezahlen, Bruder. Was ist das für Schweine? Und damit ist alles gesagt. Ich würde sagen, wir holen jetzt die Künstler rein. Willkommen bei Icon 6. Und willkommen in eurem neuen Zuhause. Schau dich einmal um. Das ist nicht mehr wie bei Icon 5. Man ist in einer Zelle. Nein, guck mal nicht. Ich mach ehrlich, ich finde, Bruder, man muss langsam einfilmen. Wenn du einmal da warst, Bruder, komm nicht mehr. Doch. Guck mal. Der zum Beispiel jetzt, der war nicht im Finale. Der ist früh rausgeflogen. Niemals. Der kann doch mal wiederkommen. Let's go, let's go. Aber ein, ein, wie heißt der hier? Biggie. Bruder, Biggie. Ich bin ehrlich überträgt. Wir sollten einfach in der Finale was, Bruder, oder Halbfinale, da gibt's keine Chance. Ja, wenn du schon einmal diesen Status hattest, dass du fast gewinnen kannst, Bruder. Bro. Ich finde auch, das nimmt die Chance für andere Künstler, die sich vielleicht auch zeigen. Wenn nicht nur groß sind und so. Die sich zeigen, was sind. Bro. Jedes Jahr einen Platz für Biggie safe. Ich schick, was ich meine. Verstehst du, was ich meine? Jedes Jahr einen Platz für Baraway-Flatte, jedes Jahr jetzt auch kommen will safe, Bruder. Aber weißt du, wie ich meine? Kann ja auch nicht sein. Aber sagen wir dazu jetzt, dass der Brat hat, Heels. Hab ich nicht mit gerechnet. Gar nicht. Aber war irgendwie auch zu erwarten, ne? Ja. So und so. Der ist rausgeflogen, hat Deal geteilt, hat gejoggt und danach war nichts mehr. Also ist eigentlich gute Möglichkeit, wieder sich selbst auf die Karte zu bringen, ne? Muss ich sagen, wie es ist, ne? Der muss auf jeden Fall performen, ja. Der muss eskalieren. Das letzte Mal kann er nicht wieder machen. Was will die Perle? Das, was der letztes Jahr gezeigt hat, gibt nicht mehr das, was wir brauchen, Bruder. Wir brauchen jetzt einen neuen und besseren Baraway. Ja. Ein Maxdown. Irgendwo. Da kann man es eigentlich schon weh machen, auch wenn die so hochwerten, und sie keinen Wert mehr in der ersten Angst machen, wenn man überlebt, was ich jetzt acht Tage. Alles auf einem... ...fleck. So und das finde ich das Interessante. Über die nächsten acht Tage werdet ihr nicht nur musikalisch, sondern auch in sozialen Verhältnissen getestet. Das heißt, nur die härtesten von euch werden diese acht Tage überleben. Die erste Phase, die ihr durchgehen müsst, ist eine Gruppenphase. Ihr werdet gleich in Gruppen aufgeteilt... Ist wer auch dabei ist? Ja. Der hat sein Künstler gekannt. Ja. Jojo Avance. Was? Jojo Avance. Wo ist der? 46. Was? Auf 100. Wow. Ihr werdet euch gleich jeweils acht Künstler aussuchen, um ein Team von neun Künstlern zusammenzustellen. Künstler, ihr werdet die Icons überzeugen müssen, dass sie sich in ihr Team jeweils aufnehmen. Am Ende werden 18 von euch übrig bleiben, die nicht in die Teams gewählt worden sind. Diese 18 Künstler, die übrig bleiben, stehen auf der Kippe und können heute noch eliminiert werden. Seid ihr alle bereit? Das ist Eike. Der erste Künstler, den ich nach vorne bitten würde, ist Armin. Bist du in der Gruppe oder im Solo? Solo. Jungs! Ewa! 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 Salam bra! Dreimal darfst du raten, packa me in die Hand und drück dir auf die Kniescheibe, musst ich mein We teilen. Im Magazin bleiben ca. 3 Schüsse üppig wie in kalten Kriegszeiten. Puff, er schießt, am Block, kriminell, unter Assics, Job, M*** Let es ist so, brennt, kontraktisch ein Nobel, Kett Ricks, Met Ricks, geht nicht, du tschert und perl Ey, Bruder, der hat sich schon da rausgelogen, wo der Regen, wir wollen den Augen, oh mein Gott Möchte jemand... Swipe Swipe Bruder, was? Es ist so, das ist auf meiner Hand Swipe Ich will nicht mal was dazu sagen, Reif I don't wanna go there, bro Let's just not go there, bro Kann ich nicht mehr hören, bitte, den Mein Bro, Alter Ey, ich hab euch gepasst, ey Bruder, man Ey, guck mal, ey, tut mir leid Aber manchmal muss man einfach sagen, wie... Sonst hört sich nur eurem eigenen Stil, mein Gott, ne Musik ist so pipelig, bro Ihr habt jeder nur 8 Spots zu vergeben Kali ist auch wieder dabei, okay Kali auch Wir würden dich bitten, den Roms belassen Das ist der SGS, ey Kann ich nach dem Moment Was? Das ist echt schön Ja, bro, kein Schuss Ey, J. Mo, bitte nach vorne Mein Brand Tour Muelle 030 von Berlin Direkt Der motherfucker Ich hab genug von La Caille Zum Runterkommen noch ein Zugpaar auf Aie Du hast aufs Draht keine Laie Wer zu Hamzao Chimaie, wenn du tanzt aus der Reihe Es trifft ein Schuss von meinen Haie Fließt dein Blut, kommt dein Daie Wechselst du dann die Seite Hilft dir dann auch kein Money Wir wollen nach Santa Maria Walmen aus Plastik Es klappt nicht La Diva Verdachte Haria Immer wach in der Nacht aufs Sativa Die Straße ist mein Mon Bejo Wo bist du mein Atem? Nur ein Rendezvous Bin auf der Spur der Straße Nur ein Rendezvous Uh, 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 uh Doch wo bist du? Uh, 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 uh Das guckt chillig Ja? Chillig? Ja! Kann man machen So. Dann will ich mal rein gucken, wo zum Warnsettel gewählt werden. Wie sieht's aus, möchte jemand einen von den beiden in sein Team holen? Ich möchte gerne Moel haben. Noch Moel! Also, ihr beide möchtet gerne Moel 0-3-0 in eurem Team haben. Moel ist jetzt deine Entscheidung zu entscheiden, zu wem du gehst. Ja, meine Brüder, ich geb's euer Herz erstmal Dankeschön. Dankeschön, dass ich hier sein darf. Aber ich weiß, Bruder, ich wünsche dir zu Herzen. Ich feier dich, mein Bruder, Moel. Ich komm zu dir, mein Bruder. So, ich wollte, dass ich zwei nehmen, ich mit AJ Mo auch für den Hinternstag, Bruder. Und ich würd dem dann mein Team nehmen, Bruder. Habibi, Bruder, was redest du? Wir wollen natürlich spielen. Alle Katje, bitte an Smaik. Ich glaube, der ist vielleicht noch versteckt als du. Wer? Cem, ne? Ja, ja, 100 Prozent. Alle Katje. Ja, mit wem bist du in deinem Team? Ich bin mit Vetlani, Suze und Musa. 3-8-6. Alle Katje. Alle Katje. Oh wow wow. Song, Que no, no. Yeah. Ando siempre con mi flow. Oh. Ando siempre con mi flow. Oh. Was hast du denn eine Sprache? Ich bin mir nicht sicher, ich habe auch versucht. Italiano glaub ich nicht mehr. Und weißen den Djinns? Einmal drauf machen. Cash aus Prinzip. Den J-Man, Mond. Gehen progresse un損t. Familie Organisada. Kurva, debe ich höre. Karma, der Tvoja war. Alain ist meine letzte. Teuh, boi. Fendi, Burbri... Yo boi. Was ich den Tod meines, Ich habe sie mehr. Doe ich? Ja, du hast du, Bro boi. 령st. CCTV, John Cena, you can see me. Am auch im Krieg. Wie kann ich wieder weg? Ich kann nicht mehr als ich, allstübe ich nicht, denn ich kann nicht mehr so backen. Eure Nebroi mir immer mal Wasser Mala schau, die Wolli kacko, ich warte Der ist am Essen. Ich hab Kaibo verstanden, aber das war brutal. Das war hart. Das war so hart, du? Das war hart. Das war irgendeine Jugoslawische Sprache. Ich glaube auch. Wie ist sich Russisch in diese Richtung? Aber hart. Bruder, ja. Spring! Sag mir, spielst du den Vibe? Ja, und draußen ist war mal eine Depressentgun. Die Sonne macht mich sogar higher vom Blunt. Gar keine Sorgen, der Modus entspannt. Seitenwinkel zeigt, dass er mich schon länger eit. Tanzt im knappen Kleid. Yeah, that shit is moving right. Er will mich, sie ist die Manners Coquette. Ja, tut einer Futschi, das wieder so'n Schwätzer. Labbert mich voll mit mich, Miss Signorita. Möchte aufkommt, seinen Cock in mein Head. Einziger Cocktail, ich will, ist ein Cocktail. Lass ihn bezahlen und dann bin ich weg da. Keine Bitch in dein Bett, nah. Keine Bitch in deinem Wight, nah. Haben wir gerade das Gleiche gehört? Einziger Cocktail, ich will, ist ein Cocktail. Lösch, lösch, lösch. Leave that out of my mind. Right now. Right now. Ich muss das löschen. Ich kann's nicht vergessen. Scheiße. Bruder, warte mal, exact wie diese Cocktail. Wiederhol das nicht. Wiederhol das nicht. Cocktail? Wiederhol das nicht. Bruder, ich hab doch schon gedacht, warum hast du das? Ein Dirty Light, ne? Bruder, aber diese Leiden. So dreckig, Bruder. Schon so dreckig, dass ich das gar nicht... Das wäre so, ich wäre auszusprechen. Wie kannst du das einfach rappen? Bruder, mach mal ein bisschen zu mir, Chlo, ja. Voll net mich, Miss Signorita. Möchte aufkommt, seinen Cock in mein Head. Einziger Cocktail, ich will, ist ein Cocktail. Lass ihn bezahlen. Was? The Ride. Er will mich, sie ist die Manners Coquette. Zut einer Futschi, das wieder so'n Schwätzer. Labert mich, voll net mich, Miss Signorita. Möchte aufkommt, seinen Cock in mein Head. Ja, einziger Cocktail, ich... Möchte aufkommt, seinen Cock in mein Head. Was? Und dann sagt die, als ich den Cocktail, ich will, ist ein Cocktail. You ain't getting nothing, right? Mein Gesicht ist so wunderschön. Ich will, ist ein Cocktail, lass ihn bezahlen. Und dann bin ich weg da. Keine Bitch in dein Bett, na. Keine Bitch in dein Bett, na. Flow, oh, que ni tú, ni te imaginas. Como yo resalto in la cabina, entro pa' la party con adrenalina. Prepárame un poro, siempre tranquilo, todos los días. Después yo manejo en una finca, todo lo cuero lao en la piscina, oh yeah. Puta loco, rapa, tu madre, coi lo que tu dices, compadre. Oh, is it up? Puta de madre, curate. Espanol, bro. Tata. Espanol, ich bin mal. Puta de madre, was ist es pura? Nein, ich bin pura. Ich bin pura, ich bin pura. Nein, pura, madre ist espanol, Makai. 100% pura, madre? Hattest du Spanisch gehabt, bruna? No, no hablo espanol. Okay, stopp, na, das hat. Also der ist der krasseste von dem, für mich. Danach kam er. Danach kam sogar, ey, guck mal, das Ding ist, ich höre eigentlich keine Musik auf anderen Sprachen, aber diese war krass, ich würde sogar runterladen. Ja. Wegen den beiden, ne? Ja, die beiden waren sehr gut. Aber ihr habt nicht vergessen, ne? Ich fand, der, der auf Deutsch gerappt hat, hat mich so sauber geräppt. Aber ich fand, der gerappt hat seine Ru... Ull, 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 ull. Boah, boah, das war super. Boah, das war zu lindlich. Aber ich hab mich so ein Frickke, Frickke, hab mich nicht gewusst. Aber der, ich hab das auch gehört. Seine Reibe fand ich dich so glied. Und bei dem Mädchen war eine Frau schon echt viel von 10 und rappen durch diese Filme. Was war das? Was war das? Aber für mich war auch nicht so stark, ja. Also ich finde ihre Filme war ja zu monoton und für mich das war so diese... Vielleicht singt ja, ich weiß nicht. Ich glaube auch, aber das war jetzt für mich auch nichts, ja. Ja, diese komplett sein. Gucken wir einfach weg. Ich habe die Jungs gemacht. Ich hab's mir gefangen. Hey, mein Bruder, schön viel Glück gehabt. Was? Was hast du gemacht? Okay. Okay, okay, okay. San Andreas nicht? Wie ist es San Andreas? Der hat IKNT 4 gewonnen. San Andreas? Ja. Und warum ist der wieder hier? Weiß wohl nicht, ja. Aber ich habe ja immer noch nicht gehört. Ich würde auch gerne mal sagen, auf jeden Fall starke Performance von allen, wir haben gut zusammen harmoniert, dann fangen wir auf Killa. Musa, Bruder, du bist an Smaik gekommen, du hast die Energie übernommen, ich würde gerne mein Team haben. Für die zwei, die jetzt nicht gewählt wurden, ich würde euch jetzt bitten, den Raum erstmal zu verlassen. Oder das ist das, wenn du andere Künstler aufnehmen lässt, die selber noch keine richtigen etablierten Künstler haben. Vielleicht denken Leute auf, warte, vielleicht denken ein paar von denen auf, vielleicht ist er zu krass wie mein Team. Also im Sinne von, dass er mich auch entscheiden könnte. Oder am Ende des Tages ist es ein Wettkampf, ne. Ich glaube nicht, dass sie so denken, weil die erstellen ja Teams zusammen, Bruder. Ja, aber du weißt ja nie über Icon, Bro. Du bist ja ein Team auf einmal sagen, wir müssen alle gegen einen anderen kommen. Aber du musst auch so sehen, es gibt wie viele Künstler insgesamt? 100. 99 sogar. Und die dürfen 8 nur auswählen. Ja. Guck mal, wie viele noch kommen. Deswegen musst du dir 100% sicher sein, wem du wählst. Das stimmt natürlich auch. So denke ich. Aber dann denke ich mir so, als ob keiner den mitnehmen würde. Also ich fand den krass, ne. Ich fand den geisteskrank. Ich hab nichts verstanden, aber ich fand den krass. Wie würdet ihr vorgehen, wenn die Leute wählen? Sagen wir jetzt, du hast 8 Leute wählen. Wie würdest du vorgehen? Du musst mich überzeugen. Nach eigenen Interessen gehen? Oder würdest du sagen, okay ich versuch mir jetzt irgendwas zusammenzubasteln. Ich nehme einen Zingsang, einen Rapper, einen Hard Rapper. Von allem. Alles nehmen. Aber ich finde auch. Von allem etwas, aber das was mich am meisten packt. Ja. Du musst mich überzeugen. Weil du kannst nicht ass sein und ich wähl dich einfach. Weil du jetzt der letzte bist, der rappt, weißt du. Richtig. Da nehme ich lieber keinen, der rappt. Aber die Person muss mich auf jeden Fall auch abholen. Ja. Hundertprozent. Start. Start. Here we go. Here we go. Here we go. Dann Ali 6-3 bitte nach vorne. Ali, bist du im Solo oder im Team? Ja, ich bin im Duo. Mit JZ. Sollen sie bit essen jetzt, Bruder? Hat mich draußen verloren vor sehr langer Zeit. Ohne Sinn und Verstand. Rechte Teufel die Hand. Seele gefroren. Wird langsam zu Eis im Kreis. Aufgefangt von den Sünden verbrannt. Z taucht ab in die dritte Welt. Und springt groß mit den besten Quellen. Das ist kein Spaß, wir sind kriminell. Bringt Flex am Mann, denn das Geld war knapp. Heute magenvoll, aber lang nicht satt. Mit 16 Jahren saß ich drei Jahre ab. Vom kleinen Jungen wird schnell ein Mann. Atme ein, atme aus. Headscroft push, dein Kopf rauscht. Komm Kops, habs rein, war Chance. Zwei Kilo im Kofferraum. Ahlen was Ahlen, hab Lizzy grad mit Baden. Nick deine Klick und ich bleibe am Ball. Die Jungs aus dem Viertel sind Männer geworden. In fünf von euch mit Haye, bevor ich fall. Find ich überall. Sorg dafür, dass du Kugeln fängst. JZ, Bracker, f*** Konkurrenz. Klappt Rap nicht, wird Automat gesprengt. Ey. Fühlen und holen nur auf der Schiefenbahn. Haye, Jakundata, ich hab Puder da. Egal was du brauchst, Bruder mach alles fit. Meine Klinge ist scharf wie das Ulfikat. Es wird weiter verteilt. Meine Jungs sind bereit. Denn der Homa, wir klären mit Blight. Komm aus LZ-X-Siedlung. Ali, JZ, f***, wir sind 3-1-3. Oh gut, ja. Ende seines Parts fand ich besser als Anfang. Der erste Part hat mich nicht gecatcht, aber war auf jeden Fall ein paar gute Lines dabei. War nicht schlecht, ja. War ein guter Punchline beim zweiten, vor allem dieser JZ. Der fand ich ein bisschen besser als den ersten. Bei den ersten fand ich... Aber ich fand bei den ersten die Stimme war schlecht. Ja, der hat eine Stimme. Ich fand aber vom Rap war das jetzt nicht so... Da hat ein bisschen was gefehlt auf jeden Fall. Ali, 6-3. Bruder, ich würd sagen, Bruder, ihr seid ja auch beide Brüder. Und ich führe uns das verhindert und ich will euch beide haben. Wallah, leifische Brüder. Wallah, stark. Wallah, ich würd sagen, ihr harmoniert super zusammen, Wallah. Okay, also wenn einer von euch noch was dagegen hat, dann jetzt sprechen. Ansonsten könnt ihr beide zu Team Arabe gehen. Biko, bist du im Solo oder im Team? Team. DejaLoo, Kamer und Ouija. Ich glaube seitdem Kauta war ein Ritter. Ich glaube seitdem Kauta war ein Ritter. So wie man geht die Raffin. Willst du Sorgen, Bruder, bau dir ein. Pop Pop Johnny mit Kellyweed. Komm bei meinen Jungs vorbei, sie klär die Medizin. Hallo, hallo, Telefon. Fucked ab mit Lockgeschichten. Wieder siehst du die Situation. Nichts ist mehr wie es mal war. Ich baue und baue dir ein. Mein Kopf ist schon, ich flieg weg. Die Sorgen, Bruder, ich hab viele Sorgen und ich denk immer noch an Geld. Ho, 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 Palomarien. Ho, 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 Niklapolin. Ho, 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 ho. Ich habe Schmerzen meiner Brüche. Bruder, der Knacks in meinem Schädel lässt mich ständig Sachen machen. Habe Stimmen im Kopf und sie lassen mich bloß. Nein, ich habe Angst vor dieser Gottesstrafe. Ich lauf, weg, renn, atme die Luft hinaus. Ein Step bevor Bulle mich fackt in mein Band und zwinker ich ihm zu. Sorgen, Bruder, ich hab viele Sorgen und ich denk immer noch an Geld. Baue, baue dir ein. Baue, baue dir, pa, ba, ba, baue, baue dir ein. Baue, baue. Oh, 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 oh. Was war das? Was sag ich? Das hier was? Not bad. Straight ass. Wow, trash. Straight ass. Lava! Alle chill. Oh, Matta haben nicht mal diese Autotune-Note, der geht vorhin, Bro. Der eine wäre auch... ...ehm... ...Handy-Koffer vielleicht. Der war der Beste, Bro. Ich fand das Mädchen aber auch nicht schlecht, ja. Das Mädchen, ihre Stimme fand ich... Ihre Stimmfarbe gut. Aber vom Text her sprach. Ich kann so... Hallo, hallo, Telefunk. Oh, bitte, lauf mich jetzt. Ich hab's Spaß. Ich hab's Spaß damit, ja. Ich hab's dir ehrlich. Ey, Bro, ich sag ehrlich, Bruder, das Ding ist einfach... Der Markt in der Musik ist geflutet mit solchen Bars, Bro. Aber was ihm aufgefallen ist... Bruder, Lüge ist so schwer geworden anscheinend, ne? Ja, Bruder, weil alle rappen. Deswegen mein ich ja, weil anscheinend... Nicht schwer geworden, jeder will einfach rappen, Bro. Ja, Bro. Bruder, aber die möchten alle dasselbe. Ja. Weil nicht jeder rappen kann, Bruder. Jeder... Oder... Oder sagt Nicole, Mama oder... Hallo, Hallo, Telefunk. Oder bin ich... Alle rappen dasselbe. Ja. Ich bin nicht Araber. Nein, du bist nicht Araber, Bro. Vor allem diese Ghetto-Hausbranche ist komplett... Auseinander. Crazy. Ähm... Bruder. Aber, Bruder, wenn du willst, komm auf jeden Fall in mein Team oder zu Aderwer, Bruder. Kannst du dir aussuchen. Ja, gerne. Willst du rein? Eigentlich habe ich auch schon mit Aderwer eigentlich abgesprochen. Aber, ja. Bruder, geh dahin, wo du hingehen willst, Bruder. Ja, brah. Ich geh dann zum Mowgli. Bis dahin. Dann für euch drei heißt jetzt erst mal hier das Ende. Ich würde euch auch bitten, den Raum zu verlassen. Oh, nein. Oh, nein. Du musst kapieren, was ich meine. Du musst verstehen, was ich schreib. Es geht raus. Es geht rein. Und das in meinem Gero. Und wenn ich das blieb, komm doch gerne mal vorbei. Weil die Brüder, die ich kenne, sind bei jedem Scheiß dabei. Also mach mir nicht aufeinander dann. Red nicht groß. Bin nicht dein Verwandt. Ja, das Leben ist doch einfach krankhaft. Du musst dich stopp. Ich dreh mich um und mach den Scheiß ganz anders. Guck mal deine Stimme zu machen. Ich dachte am Anfang, was das ... Aber ... Das dachte ich am Anfang auch, Bro. Das hat was gehabt, ne? Ja. Am Anfang war ich ... Ich musste ein bisschen grinsen, Bruder. Ich dachte, oh Lord. Kurz knackig, Bro. Ja. Hatte was auf jeden Fall. Schau mal, was die Jury sagt. Stark. Eikens. Bruder, stabil. Das ist auf jeden Fall schwer, natürlich. Aber es war jetzt nicht mein Geschmack, Bruder. Aber trotzdem, Bruder, stabile Performance. Weil es bestätigt sein jetzt. Bestimmt. Okay, perfekt. Dann, Almo. Ich würde dich jetzt auch bitten, den Roms zu belassen. Das ist alles Politik. Ich sag euch. Die wissen ganz genau, wer unter dieser Maske steckt. Die wissen das. Und die wollen diese Maske gerade nicht in dieses Game bringen. Aber ich sag euch einmal zwei Gesichter und ich werde wiederkommen. Auf einer ganz anderen Art und Weise. Ich sau. Brudi, 0-3-0. Bist du im Solo oder im Team? Ich bin im Solo. Tu mal, ey. Ich versteh das aber nicht. Was macht der da? Wer? Wer? Brudi. Der holt sich seinen Hype, Bro. Wie? Was macht der da? Bruder, tu mal diese Dings bitte richtig hin. Ich will gleich ein bisschen hin. Oh shit, Alter. Der holt sich seinen Hype, Bro. Aber der Hype war doch schon da, Bruder. Der hatte doch schon Hype. Der hatte doch mal auf Hype Festival, Bruder. Der hatte doch mal auf Hype Festival, Bruder. Ja, Bruder. Der hatte doch mal auf Hype Festival, Bruder. Der hatte doch mal auf Hype Festival, Bruder. Der hatte doch den aber auch schon keiner. Ab der ersten Date deswegen musste er extra zu seinem Dings. Der hatte jetzt komplett Date anscheinend, Bruder. Weil Icon 6, Bruder. Nämlich ist Brudi 0-3-0 ein gestandener Künstler. 100 Prozent. 100 Prozent. Der kann diese Show machen. Der rockt jeden, Bro. Der rockt jeden da, Bro. Der müsste eine Jury sein, Bruder. BZ und so ersetzt. Eigentlich darf sich wohl kein irgendwas von denen machen. Deswegen, Bruder. Keiner darf sich da antworten, Bruder. Wenn einer jetzt gleich irgendwie sagt, ich kriege deine Herzen. Wie der Bunkpad, Bruder. Wie so ein Fehljähriger auf Klassenfahrt. Hä? Ich sag ehrlich, Bruder, ich check. Das sind viele Teilnehmer und so. Aber Bruder, Bruder, diese mit 100 anderen Leuten, hinten in so einem Bankbett. Boah. Hast du da irgendwo Toiletten oder Duschen gesehen? Kann sein, die gehen Dixi-Klo kacken, ne? Die sind acht Tage da, Bruder. Ich will schon, ob das so viel ist. Du hast eine Lagerhalle, Bro. Ich bin ja auch in meine Toiletten. In Schala, Bruder. Obwohl, ja, Lager hat bestimmt Duschen und so. Ja, doch, doch. Egal. Aber ich sag so, Bruder. Für mich, Bruder. Schade, den hier. Also für mich ist es schade, den hier zu sehen. Sag ich ehrlich. Schala, Brudi. Ajoa! Gib ihm! Brudi! Aiwa! 0-3-0! Zornaleh! Freiheit für alle Brüder! Schöne Grüße an alle Shabab! SLS! Geh mein Weg! Kauf für 5k eine Kalasch! Achtar und Schnee! Nur noch einmal und dann Chalas! Und wieder jagt mich Tahari, ja! Neukölln ist Justin Pieper! Sorry Papa, aber ich wurde Dealer! Herkunft Palästina! Tarek kriegt 12 wegen *** mit Basie! Jossi Tasch, er ist Schizo und crazy! Karl-Marx-Straße, treff sich da so wie Navy! Junkies sieht aus wie Winehouse Amy! Brudi! Junkies! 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 Oder vielleicht wollte der so mit irgendwie... Guck mal, der will jetzt einfach einer mit dir wählen ne? Brudi? stark ne? Sehr viel Energie! Ich würd' ich auf jeden Fall in mein Team nehmen Ja? Bruder auf jeden Fall Wallah, Brudi, das ist Dein Style! Okay man kennt dich schon seit Jahren! Wallah muss man... Weha gebührt! Wallah, Liebe ist da auf jeden Fall! Bruder... Ich weiß nicht, du packst hier den jetzt, sonst Brudy Waller will deinen Künstler so, safe. Wir haben jetzt ein Angebot von Team Dino, willst du es dann nehmen? Nimm schon, Bruder, gerne. Perfekt, dann bitte einmal hier rüber. Sag ich doch, wir wählen ihn einfach, weil jeder weiß eigentlich, dass Brudy rappt an. Bruder, er kann, er kann, er kann, nein, aber nicht so, das ist nicht sein, Bruder. Ich kenn, Brudy kann rappen, Bruder, das war nicht Rap, Bruder, für mich war das kein Rap. Mal schreien, schreien und langsam reden, ein bisschen. Bruder, guck mal, ich wollte zacken. Come on. Hey, wa, Chaco24, straight aus Stuttgart, Feuerbach. Hey, wa. F*** deine B***, über die du redest jeden Tag. Hey, du f***, dass die mich lieb, als ich hab. Du weißt selber, es liegt dran, dass du nicht bist, wie ich, ich bitte dich, denk lieber nochmal nach, mit wem du f***en willst. Mein Leben wie ein Block, was da so wie deins, als ich in ein Loch rein kam. Kick in die Parts auf Faktics, test mich, fress dich, prächt dich, ess dich. Denn wenn wir kommen, wird das Brennenslicht. Zeige dir Mittelfinger, f*** die Welt, die Schreis läuft. Redest in den falschen Drohnen, man, ich raste aus. Pass besser auf, was du redest, man. Chaco24, verdammt, ich regeln lasst. Ich fand seinen Style gut. Aber es war sehr viel Beleidigung, Bruder, weil ich hab ein Piep, ein Piep, ein Piep gehört. Bruder, paar Pieps kam auch zu spät, Bro. Aber ich fand's wirklich schwer. Bei euch aus? Gibt's da einen Icon, der vielleicht Interesse hat? Keine Ahnung. Dann würde ich sagen, auch für dich ist hier erstmal Ende. Wir bitten dich den Roms verlassen. Nee, ich mag so einzigartige. Ich sag einfach, Bruder, die Leute denken auch daran, was passiert, wenn ich jemanden in mein Team hole. Und wir müssen gegeneinander antreten. Bruder, ich denke aber nicht, dass sie den besser finden als sich selbst. Es geht nicht darum, wen du besser findest. Es geht darum, wen du als potenzielle Gefahr sehn. Bruder, ich denke, als Künstler, Bruder, siehst du dich als bester Künstler. Ja, Bruder. Vor allem, wenn du da oben sitzt, denke ich, die denken, wir sind alle der Kasten. Aber Bruder, wenn du es da verruhen willst, dann brauchst du es denken. Das ist doch, was wir denken, Bruder. Ich würde auch wollen, dass einer der Kasten in meiner Brücke ist. Ein Team kommt, ja. Ganz einfach. Bis wir dann irgendwann gegeneinander aufklicken müssen, weißt du, Bruder. Wie ihr denken, Bruder, was wäre nämlich jetzt gegen den anderen dabei? Wie ich meine? Da nehme ich ja nur Schlechte, Bruder. Ja, ich gebe jetzt alle Schlechte. Ja, und was, wenn du dann rausfliegst? Wenn du nur Schlechte machen, bist du da dran. Das geht nicht auf unsere neue Kasten. Danny, willst du im Solo oder im Team? Ich bin im Team. Mit Benzgo und Batschi. Krass an meinem Bruder Danny. Mein Italiener. Oh, ich dachte, wir sind im Team. Gang, gang! Come on. Nur wegen ein paar Gramm an den Eiern, du P***, du Pirat, bist lange kein G. Ich bloß rauch in die Luft, ich hab Blume mit P*** im OCB. Ich hab dich am Block, ich bewege mich im Ring, als wäre ich Holyfield. Ich hab Schüsse im Eis in der Linternazina, doch rede ich von Premier League. Futschi di da salto. Pussi sta tremando. Pussi sta twerkando. Sei in Strada, dimmi duando. Italia, Mafia, Machiavelli. Ich insigne und den Ballotelli. Eike Gekta, ess ich nur Spaghetti. Ankeli Pusch, Tic Tac, seid ihr da sicher? Immer ein Maschattil. Dein Rücken macht Flickflacks, doch vom Tic-Tac, Penzge bleibt Basler sehen. Bede Rater am Protect Soldato, und am Lederseft trag ich die Meck. Mein Ruia, mein Brother, mein Vato. Wir smocken dich. Nix. Leine El... Bistmoke mich? Nix? Ja! Mio Dm, Famille 3, Gello, Muavi. Teppi im Body, Gulo, Grosso, Gommi, Cardi. Wenn ich... Naaah! Abbruder! Abbruder! Da gib mir Rondo da Sosa, Bruder! Da gib mir diese Rondo, Bruder! B****n, das ist Anni! Äh! Brauch den Namen und ich weiß wo du wunst! Wenn ich wollte, wärst du postiert, zog! Hausbesuche sind für uns schon gewohnt! Stapel, Rack, Wagelscash in jedem Farben Set, Bart geflext, Nimm alles weg, Manifest, Drahtinfekt, und du machst, uh yeah! Ba, ba, dich voll! Decker war ein Topo wie Ada, ich liefer! Kunst, Kunst, den Fall! Wir tienen Finger Locker wie da eine Chega! she, weshe, she diese Fr Portugal wichtig! ohhh... she wonot, she, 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 it ohhhh... she, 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 she want a lady, yeah yeah... where, where, und dub, und dub? und dub, und dub... Das war der perfekte Mix, ne? Bruder, das war für Fette geblieben. Miteinander harmonieren und dann auch im Mix, Bro. Mit einer super Stimme. Engel, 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 Bro. Das war schon echt, die werden alle mitgenommen. Ja, Bruder, einer von denen nicht korrupt. Ich mach's kurz zu knapp. Doppelpack. Benzco Dani, was sagt ihr? Kommt ihr? Jawoll! Ja, die Benzco wollte ich eigentlich auch haben. Das war Andreas, an erster Stelle ist mir in Ehre, Bro. Ich feiere dich auch, Bruder. Bei der Biggie, ich hab das Gefühl, irgendwie mit der Stimmharmonik, das passt irgendwie. Und deswegen würde ich mich da für Biggie einfach entscheiden. Aber respektvoll, Bro. Kein Problem, mein Bruder. Ja, ich wär bei Biggie dabei, Bruder. Auf jeden Fall, Dankeschön. Grazie a dir. Perfekt. Dann Benzco, Dani, auf die Team Biggie. Mach's team mit ich glaube. Batschi, hast du Bock? Bruder, ich bin dir ganz ehrlich. Ich hab gesehen bei Icon5, du bist richtig aggressiv. Und das könnte zu Streit kommen. Aber deswegen steh ich lieber an deiner Seite, Bruder. Und bin da, Bruder. Anstatt bei anderen Leuten, Ehwa, Bro. Mach's dir das. Habibi, geil. Team Asuna! Wee, wee, wee. Gut, slap it off, guck mal. Hey, Gleis. Hey, Gleis, Bro. Hey, Gleis, Team. Hey, Gleis. Einmal shit. Muuu, Muuu. Papa. Wursacht euch, das ist gut. Bruder, gib ihm. Hey, wow. Durch die Hört auf dem Rollerwerk, auf ihren das Material. Test war, dass wir einen Thema ins Tako machen. Einmal illegal. Renn weg in der TT, kontakte international. Diese Sache war spontan, Audi brennt auf der Autobahn. Ey, er kommt aus Marrakesch, Türkei, Albanes, wart auf den Container hoch im Parlament. Zu viel Blut fließt aus den Kadegen, ich war da, doch sah sie alle rennen. Er ist der Letten, Wendeter, hinterlasse ein Blubart, nicht an den U-Haft, jemand ist ernst, frag doch mein Bruder. Was für Zeit, der Beite, keiner weiß, dass er klein verteilt mit China White. Du wirst gerade bleich, da bleib dabei, ich bin im Heifel, steig der weiße Haie. Uh, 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 ja, durch die Uhr, ey. Wey, waal, da ist Stuttgarter, ihr wisst Bescheid, man. Also, ich fand das gut. Die haben cool harmoniert auf jeden Fall. Ja, also, wir haben nicht gut, fliegen da weg. Also, hinter euch steckt auf jeden Fall noch viel mehr, glaub ich, ne. Ihr habt auf jeden Fall Energie und wir sind gerade hier, erste Runde, erste Challenge. Habt ihr Bock, Alter? Doppelpack, es wird Spaß machen, glaub ich. Okay, let's go, Team Biggie, jawoll. Team Biggie! Bei einem hieß Embry, bro, Embry ist auf jeden Fall albanisch, ne. Albanisch, ne, ja. Ihr wisst Bescheid, mein Bruder und ich da, Team Biggie hat uns beide jetzt, jetzt geht's los. Boah, Alter. Ich bin in der Gruppe mit meinem Bruder Masra. Ich bin in der Gruppe mit meinem Bruder Masra. Dann möchte ich ein Papa Ding mit Gülen. Bruder, Shoutout an meinem Bruder Deli. 4-5 zu der Welt, Bruder. Das ist in der W, Bro. Hot. Nein, nein. Fuck shit ab, Bruder. Nein, nein. Fuck shit ab, Bruder. Ewa. Pixi Salam. Das zum Beispiel immer der Pubische aus golf. Barapapaparara. Aber ich hab das mal gesehen. Ich kenn ihn aus einem Mühlen. Äh, hahah, ahah, Lin C.T. 4-5, Oniki, M.A.S. Ich bin auf ein Mann, ich bin in der Straße Hello Madame, Baby, komm mal in Stasi Ich bewege in Bamba, tanzt du den Bass, Mann, gib mir ein Passat, sie sucht Audi Sport, kein Fidesz, 4-5, kriminell, ich bin Kapitän Rer, im Rhin, noch ein paar Milen Neue TP, Bunkazula bei Psch, he he Ich schiebe, bin ne Nachtengel, hole mich mit in den Mali Bitte frag mich, ich haue hier frei, bei mir läuft alles Baue Kuni, ruf, dann bin ich mal allein da 4-5, Lin City, Connect Material und Spatimo ist nur ein Za Alemann, I can see's contest Für Lionel Team Ronaldo Für Lionel Für Lionel Cristiano Für Lionel Team Ronaldo Na, die sind cool Das Ding ist, ich kenne diese Masra nur aus Delil und Abis Musikvideos Aber halt wenn die TikToks machen und so, der ist immer dabei Du wusstest, dass du selber Musik machst? Nein? Der hat noch nie geredet, Bi Oh shit, oh shit Bruder Brauche ich hier noch was zu sagen, man? Brauche ich hier irgendwas noch zu sagen, Bruder? Ich glaube, Peter spricht schon physisch, Bruder Eine Jungs, ich will dir nichts sagen, aber komm zu den Erwachsenen, Bruder Ey, sowas schau mal hier, komm, wir machen das Ding anschauen, Bruder Wo war's? Ich bin auch da Ewa Jungs, damit ihr wisst, mein Angebot steht auf jeden Fall auch, Masra, Dadosch, du weißt auf jeden Fall Bescheid, Bruder Ja, Delil auch, mein Angebot ist auch im Raum Bra, Mowgli, Dadosch, ich küss dein Herz, aber ich seh mich eher bei Kali Delil, wie siehst bei dir aus? Bei mir sowieso, wie gesagt, Jungs, alle anderen ist mir eine Ehre, freut mich zu hören, dass ihr das feiert, aber bei mir war auch schon von Anfang an klar, Team Haraga, Ekib, Katrissan, ihr wisst mich scheiße So sieht's auch Katrissan Wir hatten vielleicht jetzt das beste Team, Bro Boah, als Böse-Kombi auch, ja Böse-Kombi auch Yeah Bei Allah, ich mach keinen Spaß, nix, nix Er und ich, wir haben nicht geschlafen, wir haben beide durchgemacht Ich bin elf Stunden hergefahren, Zug hatte zwei Stunden Verspätung Egal, ich will nicht viel reden, wir haben trotzdem alles zerfetzt Katrissan, wir haben alles zerfetzt Katrissan, wir haben noch auf Team Haraga Wisst, was sie meinen Ewa Ich hoffe, er gewinnt, ja Ich kann auch sagen, der läuft halt gewinnen Jascha, Solo oder Gruppe? Äh, Solo, aber gute Besserung, Denno Also, nicht freiwillig Also, warst du eigentlich vorher mit Denno, der ist abgeschwungen? Ganz genau, dem geht's nicht gut, gute Besserung an meinem Bruder, Inshallah ist der Ball bei uns Ich bin Joschi, ich muss J2 drücken, Zeugnis war behindert, aber jetzt bin ich wie ein Vater für 98 Kinder Ist kein Problem Bruder, ich verkaufe deutschlandweit Ich geb euch einen Job, ihr könnt alle meine Läufer sein Das ist eure Scheiß, kein Pinaculada Ich bunker mein Cash wie Hakimi bei Mama Lass das Mic brennen, nimm mich deinem Pyroman Joschi ist zurück, jetzt rufen endlich wieder Rücken Ich bin endlich mein Cash wie Hakimi bei Mama W-Line, W-Line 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 Hakimi hat sein Geld bei seiner Mutter gebunkert, weil er dachte, seine Frau, die er geheiratet hat, war ein Goat-Digger Ja Und nach 3 Monaten hatte er rechstet Und er hat das gleiche gemacht Goat W-Part Und Part auch, ja, ja, same Jascha, U-E, Part Ja Ciao Bruder Jascha gehört mir, ganz klar, wir sind Brüder Wir schlafen zusammen ein Wir haben zusammen viel Gas gegeben Was habt ihr gemacht? Ey Bruder, lass uns in Ruhe Wir schläft zusammen Lass uns einfach in Ruhe Wir schläft zusammen Wir schläft zusammen Bro, mach mal auf, was du sagst Wir schlafen Diddy rhymes, you know Ey Bruder, er hat nicht nur Diddy oder Er denkt gar nicht daran Er red einfach nochmal Er sagt einfach, was mein Bruder das meint Das ist nicht wirklich Wir schlafen zusammen Wir schlafen Wir schlafen Wir schlafen Ich bin so schlafen Ey, ich muss ja auch stehen Ich muss ja auch stehen Ich muss kurz weg von dieser Situation Und wieder mit ich und mit ich da hinkommen Ey Das ist ein Vigilation, Bruder Denk doch nach, bevor du was sagst, ey Ich bin stolz auf ihn, dass er nicht mehr das lebt, was er rappt Sondern jetzt endlich auch ein bisschen das Ganze ans Mikrofon bringt Und ich glaub die Leute wissen auch gar nicht, was er so im Petto hat Deswegen, ich möchte dich gerne mein Team haben, mein Schatz Komm rein Ey, wohin wenn ich zu dir mein Bruder ist? Mein Schatz? Ich bekle das Ich bekle das nicht Es ist nur so ein... Es ist nicht schlimm Die Didi und Waketime Der ist nicht schlimm Das ist nicht schlimm Das ist nicht schlimm Wir sind da Ey, wut Sehr stark, Bruder, ist Rasyrigus Ja? Ich schwöre nicht, habe keinen Spaß gemacht Ich werde die Naro nach vorne Ich hab 99 Problems, doch die Mio ist keins, 10 Racks für nen Kopf vor mir, die bringen mir Minimum 2, und die Ikone kill ich ohne zu sein. Bin am spitten wie Slim Shady, Flow zu crazy, danke B****s everyday, als wär mein Name Daisy, außer Katie Holmes. Sie lügt zurück, Bra, geh mal lieber Fake-Streams holen, Formel-Flows genau wie Silos, Bro, du willst nen Park, you better pay me Moe. I**** jeden der Biken auf Franzose, macht Junique Tatte, P****, Sedinado, die Ikonen, ihre Krone schnappt, und falls ich fliege, ist das wie mein Todestag. Wenn ich sterbe, Jungs, pack mich in einen goldenen Pharaonsack. Jack. Ich glaub ich echt ein Unikat. Es ist schon gut. Es ist schon gut. Es ist schon gut. Selbstbewusst auch, Bro. Ja. Es ist schon gut. Ja, das spricht auch. Diaro International! Auf jeden Fall Wild, Bruder, wilder Song, wilde Show, Bruder. Du bist seinen Charakter für sich, Bruder. Du bist sein Herz, Bruder. Du bist genau das, was deine Kunst ausspricht, Bruder. Auf jeden Fall. Deswegen, ich sag dir so, Bruder. Komm in mein Equip, Bruder. Und der Rest, Geschichte. Ansonsten, hat jemand hier noch Interesse, oder was geht? Heyo, ich küsse deinen Herz. Very crazy guy, come to the crazy guys, Bro. Ich hab keine Zähne mehr. Carly, mein Bruder, sofort bin dabei. Wilde Song. Let's go. Super. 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 Oh, okay. Ich kenne die noch vom Hootset. Die Stimme ist Engel, Bro. Oh, my god. Ja, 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 ja. Ich würd sie in mein Team nehmen, wo sie's wählt. Ich mag mal sagen, dieser DiNiro, der ist Cringe, Bro. Ich muss mal sagen, dieser DiNiro, der ist Cringe. Ja, oh, ja. Ich habe einen richtigen Schaden, wo wir wünschen. Ich habe einen richtigen Schaden, wo wir wünschen. Herz ist tot, Seele schwach, Kopf auf Pilot. Lauf durch die Nacht, denk drüber nach, was richtig, was falsch ist. Wer sagt mir, was bald ist? Unsere Zeit, die ist begrenzt. Wer hat gesagt, es wird einfach? Mach das nur für meine Freude. Wallah, hate es doch weiter. Ich fand den shit die super. Ich fand den nicht shit, ich fand den nicht cool. Ich sag so, Fatman hat mich auf jeden Fall direkt abgeholt. Also bei Don Leon, Respekt, diese hohen Töne zu Catchmore, wo deine Adern sogar hier, wer ist das? Rauskommen, Bruder? Ja, boah, ist crazy, aber ich stimme meinem Bruder schon zu, der hat mich gepackt. Ich bin mir gar nicht gepackt, ich bin mir gar nicht ein bisschen. Aber Dingens hat ein Tor, Bro. Fatman, ne? Ich stimme, ist echt schön, ja. Yo, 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 yo. Ich muss mal ganz kurz hier emotionale Worte aussprechen. Wallah, ich hatte Gänsehaut, wallah. Wallah, ihr wart super. Ich denke auch, ihr seid ein super Duo zusammen. Deswegen aber, ich weiß, dass das Herz da jemand anderen gehört. Deswegen würde ich ihn jetzt sprechen lassen. An Performance arbeiten wir noch, Fatman. Aber wenn du Bock hast, komm, mein Team. Du hast eine krasse Stimme und du bist sehr underrated. Ein Applaus! Stark, stark, sauber, sauber. Sehr starke Performance von beiden. Fatman, du hast eine sehr, sehr schöne Stimme und du weißt auf jeden Fall, wie du sie einsetzt. Deswegen würde ich dich auch einladen, mein Team zu kommen. Ich glaube, ich würde nur sagen, aber auch diese Dicke. Nein, ich meine, es gibt ja diese, weißt du, diese, oder Katas. Es gibt doch diese Dicke, wo du siehst, da ist so Zukunft, Bro. Nein, Gott, die ist dick. Dann gibt es diese Dicke, wo diese dünne Beine, wo da ein Fett... Nein, die ist Dicke als Dicke, Bro. Das war halt, Bro. Ja. Die hat nur schwarze Hand, Bro. Wenn die Leute, die was... Bro, die sieht ein bisschen... Die ist... Aber so. Aber es ist ja scheißegal, Bro. Du. Warum musst du nur arbeiten, Bro? Du hast ja schon Lust. Es ist krass. Wo, wo, wo. Bra, bra. Ja, Bruder, sag dir nicht. Guck mal, wir sind Freunde, aber warte. Ich fand sogar beide brutal. Also, bei mir seid ihr auch herzlich willkommen. Guck mal, Bruder. Was soll ich sagen, ja? Dino, du wolltest auch, Fatma, ne? Joa, fang mal, was sagst du? Ich oder Dino. Wo will dein Herz hin? Ja, Bruder. Guck mal,来, Bruder, ja? Alles cool, Bruder, ja? Alles cool. Was hast du, bist du mit dem? Was machst du? Ich schwöre, ich war so aufgeregt, ich wüsste es gar nicht, aber ich habe es geschafft und nächstes Mal mache ich es noch besser und die Aufregung geht dann weg. Auf jeden Fall eine wilde Kombination, guck euch einfach die Konstellation an, wisst ihr ich meine, wir haben auf jeden Fall melodische Dinge, wisst ihr ich meine, wir haben harte, wir haben eine Fatme mit einer Engelstimme, wisst ihr ich meine, deswegen, das kann nur wild werden. Check, ja die geh ich press, Haschestät, Dick am Block, Hack, Dick Drugs und Cash, Hab 99 Problems hier bei Icon 6, Check, RZ, mach sie weg wie morgens, die Zigarette, mit Sieger lächeln aufm Titelblatt, sie gibt Hände für die Visa Cut. Komm, lass dich auf mich eine Batte, Spice, die Weppe hindert, lässt die anderen alle stehen, arroganter Blick, ich kenn das auch, sie plays with my mind, ein Step, sie kommt näher, hat ein Auge für Details, doch sie findet keine Fehler. Schmuck wie'n Roadstar, Hotgirls von Mars, sie ist perfekt, von einem Mann an Stern, von einem Mann an Stern, ey. Triggo Marseille, Pussam, Johan, mach muss er. Mein ist Fatih, Johanna, sie will Party im Hotel. So majestätisch, Baby, don't you step, du bist mein Fetisch. Noch ein Becher, too much liquor, es geht eh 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 eh. Ich will gar nicht viel reden, ich sag direkt, R7, Latschein, du weißt Bescheid. Bruder, ich weiß nicht, ich schlieb, ich bin mein Bruder, ich bin mein Habebe. Habibi. Ach da, ihr seid gut aufgehoben bei ihm. Hey, war was knapp, 1 von 6. Wir sind da, es ist der Anfang von was Großes, wir wissen Bescheid, R7, nicht wegzudenken. Waller, super gesungen, aber der passt, glaub ich nicht. Also hart auf hart, Bruder, du hast es nicht in dein Team geschafft, ich werde dich jetzt auch bitten, den Raum zu belassen. Habibi. Auf jeden Fall brauchen wir Erfahrung, sehr geil. Mal einfach weitermachen, weiter Gas geben, auch noch an die anderen, weil sie jetzt irgendwie rausfliegen, ausscheiden, drauf hoch, weitermachen. Hey, ich richte mal raus. Oh, hola, was? Wo ist das Mädchen aus dem Block, dass ich endlich in den Badeten verlebt? Sie hat nur Kopf, fixen Kopf, haare sind gelockt, hab ich dich echt vor den Nachts wach. Hab Schmerz, doch ist okay, ich werd wieder schwach in meinem Glas, nur Bombein. Geht dein Weg, ich will meinen Gene, mach das Problem, wenn wir uns wiedersehen. Es frisst mich auf, jeder Schritt, den ich lauf, bringt mich immer wieder zu dir. Ich sage euch eins, ein Icon Künstler hat die hier unter Vertrag und wer denkt ihr wer ist? Einen Icon? Ja, von Icon 5. Die? Ja. Fertig? Die sind schon auf TikTok. Ach so, wie heißt der Guy, der Raza. Die haben Sounds auf TikTok mit über 24.000 Videos, Bro. Raza. Die sollen gar nicht da sein, Bro. Die hatten auch letztes Jahr mit dem einen Song, Bro. Ich fand den richtig hart, da hatten die gesagt Scheiße und so. Aber ich fand den richtig hart, ich weiß noch ganz genau. Ist das die? Ja. Ilo. Ja. Ja, Ilo. Sein Signing. Ihre Stimme ist auch eng. Gänse sauber. Gänse sauber. Gänse sauber. Ey, Ilo. Vergiss alle, komm einfach zu mir. Komm einfach zu mir. Hallo. Egal, wer jetzt hier was sagt. Hallo, hallo, hallo. Warte, warte, warte. Nein, nein, nein. Warte mal kurz. Hallo. Ilo ist mein Habibi, die kommt zu mir. Hör mal zu. Hör mal zu. Hör mal zu. Okay, ich sag nichts mehr. Ilo entscheidet sich, wo dein Herz hingehen würde. Okay, ja, so ist am besten. Keinen Druck machen. Die soll das für sich entscheiden. Ich wollte nur meine Stimme abgeben. Take it easy. Soll ich mich einmischen oder nicht? Ich frag mich grad. Wer wollte noch? Doch. Doch. Bruder, dein Herz, Ilo. Wie du willst. Genau das, was ich von Anfang an wollte. Falsche Frau. Natürlich. Lass dich nicht täuschen. Hör auf dein Herz. Mach das. Ich werde auf mein Herz. fertig. Fertig. Alles gut. Hör auf. Hör auf die Leute zu manipulieren. Hör auf, die Leute zu manipulieren. Hör auf, die geht easy. Die ist eine ganz falsche. Ja, komm. Lass ihn reden, lass ihn reden. Hör auf. Hey. Hör auf. Hey. Hör auf, hallo. Wir werden entscheiden. Ilo. Aber mein Herz, gehört ... Nackenmusik, wird eine Riesenmache. Zum Biggie-Offizier. Haha. Haha. Hey, nur liebe Jokia! Tchepit! Tchepit! Zu wem möcht' du? Dori! Let's go! Stolbe- Hey! Markus, hat der wie grad Dings gemacht? Eine FCH-Lampe? Boah, hab' ich jetzt nicht gehört, ja. Ihr Gesangspartner, ja? Nein! Der meint ja auf jeden Fall dieses falsches Irgendwas bla bla bla. Ich glaub, der meinte das auch ernst, ja. Nein, nein, nein. Der klang auch ein bisschen sauerlich. Der klang ein bisschen so, lass mich verraten und so. Haragas in Almanya, kein Ausweg aus dem Mahalle, doch Asch und frisch aus Hollanda, Raze im URUS Richtung Tope. FFM Pader Boutique, Marokkan, geil, wohl die ganzen Land. Abel singt sie mein Lied, und Mitternacht will sie pssch. Und Amiga, Diva, eine Pop-Pop. Du bist Baba, wenn du willst. Ich sag, ehrlich, ich kann das, ey, boah. Das ist eine Sache, die mich zum Beispiel an deutsche Rap Musik schärbt, ja. Wenn ein Style oder so durchgeht, jeder beitet den, so Leute, die das gar nicht machen, die machen das dann einfach, oder. Weil ihr es einfach gehört habt, und denkt, boah, das ist cool. Ich glaube, der kommt in mein Team, ja. Aber tut mir leid, ich glaube, in dir steckt noch viel mehr. Du kannst viel mehr, ja. Finde ich, wie du die Wörter betonst, jetzt gefällt mir voll so diese Endungen von dir. Hast du Bock? Wie du möchtest. Ich bin bei Hasun auf jeden Fall. Ich kiss dein Herz. War auf jeden Fall, ich hab ein bisschen aufgeregt, weil ich war noch nie so auf Shows und so weiter. Aber jetzt fängt auf jeden Fall richtig an, die Songs brettern ab jetzt richtig, Allah. Familie chillen hoch, heute an Vlogs machte den Kurs, Käufer Drop, für einen Mindestlohn. Heute sieht's anders aus, Bodermann, ich knack Millionen. Check, du bist für kurze Zeit wie Winterseifen. Gehst du in den Knast, schiebt man die in den Hinternseiten. Bilderseiten, schießen Paparazzi Schianonen. Hab's im Blut, guck mein Cousy, ist dumm, bleib die Kone. Ey, will jemand mein Cousy? Das ist sein Cousin. Hast du mir sein Cousin? Ja. Ja, doch. Boah, dein Gesicht, das siehst du direkt. Siehst du, siehst du. Mein Cousy ist Eike Mikrone oder so. Ja, Bruder, Blut ist dick als Wasser, ne? Ja, ne? Blut ist dick. Komm her, Junge, was redest du? Komm her. Das war's auch. Team Biggie. Wie geht's? Komm her. Es gibt noch einen Strammerbrei. Der noch einen Platz war. Der noch einen Platz war. Aber er hat schon mal, der war gut, Bruder. Blut ist dick als Wasser, Bruder. Aber das ist ehrlich gut. Der wäre ein super Team bis jetzt. Hm. Talia Mafia. Hab sie ihn geschafft, ey. Keiner von euch hat an mein Scheiß geglaubt. Ihr habt alle gelacht, ey. Guck, ich mach jetzt Business ganz ohne E-Major, ganz ohne Vertrag, ey. Das war von Anfang an schon der Plan. Talent kommt nicht einfach so über Nacht. Die Gabel von Gott oder von meiner Mom. Beat, range ich an HAB. Bruder, du hast sehr sehr stark gereft, auf jeden Fall. Auf jeden Fall Props an dich. Dann würde ich dich jetzt auch bitten, den Raum zu belassen. Wie alt der Hund sagt, egal wie, möchte ich meinen Namen geben. Ich denke, es war der falsche Song. Ich glaube, im Großen und Ganzen habe ich stark gerappt. Du hast einen Augenblick. Ich kenne dich. Ich wollte gerade sagen, ich kenne dich sein Gesicht. Wirklich? Wirklich? Das ist nötig. Das ist nötig. Oh shit. Zügelzunge, ich bin eklig drauf. Knips mit zwei Kilo, druck dein Licht aus. Blick hin nach links zu rechts. Da merk ich oder I leave no witness. Sonst wache ich den Herz auf. Dicker Bündel, ich will Bentley fahren. Ich will high wieder sein wie das erste Mal. Kann mir dein Knete und ein Eigenbedarf. Komm ich nicht mit C, ja damit Doppel A. Kopf stoppt. Ich glaube, er sichtet die Wummer. Ich versteig meine Wunde. Ich sieh alles doppelt. Muss weg, alter Kack auf dem Bullen. Ich hab auf die Autobahn durchgehung. Und zeig keine Frage. Ich will ne Watch for a VVS. Steppe mit Horst. Power, dick bin serious. Ich will dich erwischt. So wie Fürth bin Phineas. Hammo ist echt. Und der Rest sind idiots. Ja. Hrrriss, hrrriss. Start. Ich fand stark, ja. Ich weiß nicht, wieso. Das war ein bisschen chillig, ja. Am Anfang war so, hä? Am Ende war ich chillige Bars, ja. Ich glaube, bei der freien Rap ist er ein Freak. Weil dieses Ablesen da manchmal... Ah, was willst du mal sagen? Ich glaube, bei der freien Rap wär der glaube ich ein Freak, ja. Das sieht schlecht aus mein Grover. Ammo, dann würde ich dich auch jetzt bitten, den Raum zu verlassen. Danke euch. Das fand ich jetzt auch nicht so. Aber ja, das Ding ist, in welches Team würde er passen. Das Ding. Was? Ich fand den eh nicht so. Was hast du gesagt, Dude? In welches Team, wo du dir so denkst, kann er so reinpassen? Weil die Musik, die der macht, ist so eigen-eigen. Weißt du, was ich meine? Weil Berlin tut ja wirklich eigentlich keiner mehr. Wie, aber war der Song von Bensko und sowas auch, Dredd? Meint ihr? Ja, das war ein Film, das war ein Film. Ich fand mich einfach aggressiv. Alter. Was ich erst gestern erfahren habe, dass das ganze live performt wird. Irgendjemand hat mich angeblüfft und mir gesagt, dass das ganze nicht live performt wird. Das Ding habe ich gepasst, Mann. Ja, aber so viele Leute. Hier sind die. Die Bens. Ich glaube, der sticht da raus. Jojo Avance. Willst du play? Ich bin gespannt, ey. Ich bin gespannt, ey. Hey, bro. Hey, du nimmst dich auseinander, bruder, du. Mach weiter. in meinen jahren schon vieles gesehen Seid nicht kompliqué Ich rupa tropa rle Für Icon Valide Profi stoßen an zu BCR Wasser auf Kuppe, Fullspeed, Besen und Lackgast Hochprozentig *** Tore, YouTube gucken Rot nicht, Liebe schurken, gebe ne *** Dreckige Zeiten, Kid-Fonten zu Mann Die Strada, die Schule, kein Lehrer, verdammt Betäubt dich mit Passe, Jugo-Krawatte Räubermusik, ja, ich setz dich auf Flasche Ghetto-Platte, Plomusik in und Back of the Start Gebt die Kombo-Latnacht Mit der 9-Milli-Kill mitbleib Deine Zeit ist vorbei Oh man Der Song war nicht besonders krank Ich hab gerade gesagt, ich hoffe, der stimmt nicht aus, weil das war zu viel Wie der Bruder sagen würde Dudu Ja, und auch viel, finde ich Ich muss einfach sagen, wie es ist, der Song war nicht gut, Bro Der Song war nicht gut, Bro Die Hook war okay, aber die Parts, oder? Es waren einfach drei Leute, die mich angeschrien haben, Bro Könnt ihr euch an eine Bar von den Rap-Parts erinnern? Ich frage mich, ob du an die Hooks bist Nein Lass das richtig sein Kamru, Bruder, ich feier dich totes, Bruder Du hast dicke Energie, Bruder, wenn du willst, Bruder Ich spürs dein Herz Mein Team ist noch gut Mein Team ist Asi, Bruder Auf Straße, auf Ekilauf, Bruder Wenn du willst, komm rein, Bruder Wo kommt Kamru her? Also, wo hat der schon mal performt? Weißt du die Plattform? Er ist ein super Rapper, der war bei Julien's Music Cypher Beziehungsweise, doch bei der Music Cypher warst du, ne? Die Corona Cypher Ja, diese Corona Cypher, das hab ich übertrieben gefeiert Nein, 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 rot Pump Visier Boah, du hast so brutalen Hunger gehabt Komm her, mein Chats, du bist bei mir So, das ist halt die Sache Ich komm zu dir, Bruder, ich komm Ah, Junge, Junge Ich schwöre, ich war auf jeden Fall, ich hätte das rausgehauen, oder? Wie sieht's mit den anderen dreien aus? Dann würde ich euch jetzt bitten, den Raum erstmal zu verlassen Ja, ich hab gar keinen genommen Weh, weh, okay Ey Weh, okay Ey Von unten nach oben, wie Lamin, Jamal Haben vieles riskiert, CP Kopf oder Zahl Narben, die prägen, büten es auf einmal Drücken sie ein Paket auf Continental Weh, nein, Binks, nachts unter Mondschein C'est passé, vielleicht sollte es so sein Stimmen im Kopf und ich warte auf mein Urteil Bruder, Habs wegen Encro auf Mobile Ich hol den Pokal nach Haus Wir ramnen la Coupe a la Maison Majo, Tricolore, Pablo, Mykonos Chateaubriand Nord Arum, Vinodore Alles, was ich planen, wie ein Co Ich bin der MVP dieser Saison Weh, weh, ich leh, Federo Van, Fola, Roro Base, Le Bendero Attention, Poto Merk dir eins, alles kommt zurück am Leben An welcher Stelle würde ich anfangen zu beten Meine Hände sind offen, es fängt an zu regnen Hoffentlich werden wir das Paradies betreten Ey, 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 wer ist mein Bruder? Wer die Kugel sucht Zuflucht für die Ruhe Alles für passé Doch ich geh ne andere Route Hab Angst, dass ich verblute Selbst mit und brauch kein Mentor Nichts in der Farbe von Mentos Wie ich da redet bin im Appartement Im High-Fisch-Becken bin ich Armageddon So können wir die Venue Entourage diminue Egal ob die Minute Egal ob die Minute Drei, die sind acht aktiv Nimm einen Zug, du wirst Paragno Mille Houda Arbi Herzlich willkommen im Bendeckhof Mit den Jahren ist die Seele erfroren Mula macht blind, doch sind dafür geboren Zu oft riskiert und auch zu oft verloren Vom Citroën rein in Bugatti Veyron Selam an Icon, wenn Jamo kommt, brennt es Jetzt ist Ende im Gelände Zu lange gewartet, um die Worte zu sprechen Doch ich habe nur paar Jahre von der ewigen Rente Darum Zenzen Digga, alles ist erschienen Bin ich Rapper oder Dealer Ist die Fragen aller Fragen Welchen Weg muss ich verdienen Für die Träume, die so wahnsinnig alles Nur im Prinzip wie ein Kein Tag Mal schlafen Hey, wer ist mein Bruder? Wer die Kugel? Such Zufluft für die Ruhe Alles wie passiert Doch ich geh der andere Route Ob Angst, dass ich verblute Verblute Wer wollte sie fast küssen Mein Gott nicht Also für mich das Mädchen und der eine mit der Maske topiert Ja Der Rest Zwei Die beiden sind auf jeden Fall wählen Der Rest Ja Ja ich bestimmt Le Turis Ja Turis Ewa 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 Ich heiß doch Hallo Hallo ich kann schon reden Hey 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 Ich will sie haben Ich will sie haben Ich will sie haben Ich will sie haben Wie heißt du? Asya Asya du bist krass Wallah du bist krass Wallah du bist krass Asya bei mir bist du krass da glaub ich Wallah du hast Du hast guck mal du hast du du hast Warte mal warte Wallah warte Wallah warte Du hast so eine verführerische Stimme in der Weißt wie ich meine? Na so So das zieht mich übertrieben an Du bist krass Wallah du bist krass Und alle sollen das wissen He trying to Weißt wie ich meine? Warum ich eine Papiere das für die Wie sieht man aus? Ach du mag mich an Wie ist denn das? Asya Wie heißt du denn? Wie ist dein Name? Asya Wie ist dein Name? Asya Komm zu mir jetzt Ich will Du bist krass Wallah du bist krass Wallah Komm lieber zu mir besser Nennst du einen Grund warum ich zu dir soll? Ich feier dich Neh natürlich sowas Hey Guck mal ich hab ein Team Guck mal ich hab mein Team Ich hab ein paar Leute die machen schön aggressiv Ich hab ein paar Leute drin die rappen auch so sanft Und das passt perfekt mit den sanften Leuten wenn du die Hook machst Ich stell mir das besser vor. Glaub mir, du bist zu uns nicht. Guck mal hier, Wohel ist noch in unser Team. Wohel, wo bist du? Wie stellst du dir das denn vor, lieber Mowgli? Wie stellst du dir das denn vor? Natürlich, du kannst machen, was du willst. Guck mal, jetzt kommen die so. Verstehst du? Die machen gerade Politik. Ach nein. Alles gut. Take it easy wieder. Chill. Am Ende, du kannst entscheiden, aber... Ich treffe keine Fehlentscheidung. Du hast nicht nur Platz bei mir, du hast auch einen Platz in meinem Herzen. Komm zu mir. Was willst du machen? Komm. Komm. Also hier wurden jetzt sehr viele Worte gesprochen. Ich hätte vielleicht ein bisschen Angst, Bruder. Wenn du Bock hast. Ja. Team Dino. Bruder, wenn jemand, den ich zuerst mal... Komm. Komm. Du hast einen Platz in meinem Herzen. Komm jetzt. Du hast einen Platz in meinem Herzen. Ach dir, du hast den... Ach dir. Du hast den Herzen. Hey, easy. Komm. Hey, easy. Ich würde sagen, Komm. Komm. Das war keine Witze mehr. Ich komm nicht. Das war Anfrage, Bruder. Das war... Oh. Ich hab ein bisschen Angst vielleicht. Du hast den, Bruder. Der hat ein paar mir die heiß. Frag, wie alt die ist, Bruder. Der schlägt mir, wenn die nicht dahin gehst, Bruder. Schlägt mir nur. Schlägt mir nur an, Bruder. Schlägt mir nur an, Bruder. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Bro, die geht auch wie fast. Guck jetzt, Bruder. Aber ich glaub, ich bin krass, Oma. Jaaaaah! Jaaaaah! Ich bin mal krass. Wirklich zu fack schwer. Bruder, du musst dir in deinem Kopf eifer und nur schöne Worte. Er hat ja so Sachen gesagt wie, ich hab dich in meinem Herz geschlossen. Du hast eine verführerische Brille. Bruder, Mogli hat nur gesagt, du bist bei mir krasser. Er hat die erbügen können, Bro, die hat gesagt, ich geh. Geil. Geil. Ich freu mich. Wir haben nur drei Künstler hier. Wie sieht's mit den anderen aus? Ja, ich nehme Jammu. Es geht ab. Ja, natürlich entscheide ich mich auch für meinen Bruder Dorian. 100% dabei. Wie sieht es mit den anderen beiden aus? Sieht schlecht aus. Also ich würde sagen, dann bitte auch erstmal Richtung Ausgang. So, mal gucken, was uns noch erwartet. Der war ein bisschen so dieser Haaland-Vibe. Auch mit diesen französischen. Wurde, der ist auch einer vielleicht so, der hat seine paar Tricks noch drauf. Ja, ich denke, der ist krass. Muss mal seine Musik privat um die anderen. Und so wie Madida. Die Bullies haben lauern, getankender Hummer. Denn ich habe Pöpel in Malita. Mokos am Block sind extravagant mit der Gang in der Hand. Hey, verdammt. Der TV hat mich erkannt. Doch ich drück ab wie bei Parita. In meiner Hummer. Da herrscht keine Liebe für Drehm, für Blut auf das Beton. Deshalb sieht die Sohle der Limited Jones bei mir heute aus wie Louboutin. Es duftet nach Kelly Whitt überm Patimon. An der Hüfte Kapuz, Walla Seele. Baby, I love you. Doch ich will von dir weg. Sie sieht aus wie ein Engel, doch der Teufel entsteht. I'll never call you. I'll never call you again. Wenn du nach mir suchst, weißt du ganz genau, wo ich hänge. Flow stetig wie Galash. Ram-pa-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam-pam. Ich hab dich gehört, das hab ich gehört. Ich ff auf Love, gib mir deinen Lover. Das ist nicht valid. Englisch ist auch eine schwere Sprache. Man muss schon manchmal Google-Übersetzer benutzen oder Chat-GBT. Use something, Bro. Take it easy, Bro. She can be my lover, right? F auf, was hast du gesagt? Fick auf. Liebe. Könnt ihr mal aufhören zu fluchen, Anna? F auf Liebe, gib mir nur deinen Lover. Der hat dein Lover gesagt, Bruder. Jetzt bist du cool. Mach den Lover. Alles auf, wo mein Däblin ist. Habiba, mese, mese, bin unterwegs. Doch ich komm zu spät, je suis désolée. Hey, hey. Baby, I love you. Doch ich will von dir weg. Sie sieht aus wie ein Engel, doch der Teufel entsteht. I'll never call you. I'll never call you again. Wenn du nach mir suchst, weißt du ganz genau, wo ich schenk. Ich will ne Money, more Money. Ohne Fettun. Masari für Familios. Na, Dorhabun. Sag, wie lang soll das alles noch gehen? Hat uns reihen. Ich bin hart, ja. Die passen perfekt. Oder auch wie lange ich geformt habe. Das war einfach mein Favorit aus Wolfram. Die haben perfekt harmoniert. Die haben alle perfekt harmoniert. Aber ich würde Nezat und Noah auf jeden Fall auch mein Team einladen. Also wenn ihr Bock habt, kommt rein. Team Dino. Check. Ich hab Mikrofon. Colin, ich will hiermit die größte Bestellung, die ich in meinem ganzen Leben gemacht habe, jetzt, jetzt, jetzt tätigen. Ich schwöre auf alle. Guck dir mal diese Performance an. Guck dir diese Entertainer an. Die haben diesen Raum grad zum Beben gebracht. Wallah, wenn tausend Menschen hier wären, wäre nicht so warm. Macht mal ein Mal ein für MoCo Studios. Was war das gerade? Ho, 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 ho. Ich geh all in. Ich will alle vier in meinem Team. Habibe, Asahbe oder Sankt Owen. Mein Angebot stehen auch Leute, ne? Also ich wollte das nur noch mal erwähnen gerade. Wir sagen auf drei, sagen wir alle einen Namen. Und das steht dann. Die Mehrheit gewinnt, die Mehrheit praktisch dann einfach. Okay? Drei, zwei, eins. Das war Stufe eins. Das war unsere erste Challenge, unsere erste Runde. Wir haben sehr viel vorbereitet. Wir haben sehr viel Feuer. Wir haben sehr viel Hunger. Die will ich gegeneinander sehen. Die werden was gerade machen. Man muss sagen, Wallah, wir standen sehr lange. Deswegen wir sind alle ein bisschen müde. Aber ich sag's euch in alter Frische. Ich hab's dir schon angehend. Okay. Nur drei. KGs braun, stinken mies in meinem SUV Alle schlafen in der Nacht, wir machen Cash, du siehst Schlaf fein mit einer Schaffen unterm Bett, Cousy Im Bendoshi 7-7 LM, innen 4er fahr schnell In meinen 4 Wänden steht, weil jeder liebt nur das Geld Fahr durch Stadt, im Kofferraum, Peace Nächte wach, komm nicht für Peace Kick ein Part of Narkotik, neuner Schlaf, paranoid Ich hab die Nerf Melee wieder in die Hand genommen Wer von euch will Bella, deren Männer sind nie angekommen Viel zu viel Probleme, die neuner regelt, ich rede nicht Du weißt nicht, wie es ist in der Gegend, die voller Elend ist Gott, wer gibt mir Taten, ich war unerfahren Warte auf mein Bruder, doch ich weiß, er kommt heut nicht heim Alles nur passiert wegen den hunderteren Leben Schmeckt zu heimlich, doch der Nachgeschmack kann teuflisch sein Meine Welt voller Raindrops, wegen Achter in der Tasche Schnupf bedeutet J-Dust, ich bache meiner Straße Zwischen Jack Daniels Dosen und den Coca-Ressen Wurden gute Ärzten zu den schwächsten Ärzten Ich bin nicht in Gefahr Mama weint, denn ihr Sohn ist nicht da Und ich weiß ganz genau, ich tu dir weh Doch verzau mir, ich mach's gut, irgendwann okay Drei Der hat ein bisschen A-Boogie-Webs gegeben, ne? Ich fand den nicht schlechter Und ich fand die mit der Brille am besten Für alte A-Boogie Aber ich schätze schon, was du meinst Hey Wallah Jungs, behindert Bruder, einer hat mir so behindert gefallen, das warst du, Bruder Ich weiß leider deinen Namen nicht, Bruder, wie heißt du? Elmidu Habibi Bruder, du bist krank, Wallah, ich schwöre, Bruder Man muss seine Musik, das ist ein bisschen erweitern, Bruder, dann check mal deinen Film, Bruder Und Bruder, wenn du in mein Team kommen willst, du bist herzlich eingeladen, Bruder, sowas fehlt dir auf jeden Fall noch, Bruder Oh, der, Bruder, jetzt Ich küss dein Herz, Bruder, ja Freit mich, Bruder, jetzt Ich bin auf jeden Fall sehr zufrieden Bisschen anders, als ich mir vorgestellt hab Elmidu77LM, merkt mich mein Name Icon62024 Jo, du in der Mitte, Bruder, Kartal heißt du, oder? Ja Bruder, wenn du willst, komm in mein Team, Wallah Ja, ich war ein bisschen nervös, sag ich ehrlich Aber ich hab ne *** Stimme, Bruder Keiner kann deinen sagen Ja, mein Bruder, ey, ich fand dich brutal Bei mir ist das Problem, mein Team ist absolut voll Also ich hab da noch nen Plan Sonst hätte ich echt, ey, du bist wirklich super Also sehr underrated, glaub ich Ich glaub, du bist richtig am Rasieren Glaub mir das, es wird wild Ob es Konkurrenz gibt? Wie du sie fandest, Bruder, wie findest du deine Konkurrenz? Ist okay, Bruder, ist okay Wallah, Adler, wer, ich weiß nicht, wie du dich fühlst Ich steh jetzt auch gegen Mowgli Kartal, Bruder, Wallah, Adler Bring mir bei, wie man fliegt, Adler Wallah, Bruder, ich feier deine Stimme Ja, nee, du drückst die Emotionen aus mit deiner Stimme Das ist nicht normal, Wallah Du bist auch herzlich willkommen bei mir, Bruder Ich geh zu meinem Bruder, Kaui Gehst du denn, Alter? Bruder, Acha Dieser Mowgli wird immer abgelehnt, ey Also bis jetzt Wenn der einen nehmen wollte Und ein anderer den haben wollte Wurde er immer abgelehnt Er kriegt nur Leute, wenn nur einer sagt Komm in mein Team Und das ist nur der Ja Die anderen Teams sind schon gut gefüllt, ne? Boah Ich hol die Mio Ich hol die Mio, du Du bist für dich böse, Bruder Aber auch gute Leistung, Bruder, jetzt, ja? Ich küsste Abteil, dann würde ich dich jetzt auch bitten Erstmal den Raum zu verlassen Mit uns beiden geht es auf und ab Taubenblank, rauch verdampft Schau dir in die Augen Dacht, dass ich bei dir zu Hause war Befind mich auf der Autobahn Ich komm nicht nach Hause Alles, woran ich gerade denken kann Ist, ob du was brauchst Es ist vorbei mit uns, Baby Wisch dir die Tränen, weißt, dass du leiden musst Dann, Baby, ich muss jetzt gehen Es gibt keinen Grund, dass du bei mir bleibst Bis nur Zeit vertreibt Keine Leiter Baby, geh, schick mir Wein ein Sag mir, wisch du mein sein Mit deinem Blieb Baby, steck dir wie mein Lieb Komm, wir fahren heute, Baby Wir gehen all in Sie ist hart, ihre Haare Sie sind golden Du bist, was ich brauch Kann ich dir vertrauen Ich schließ mit jedem ab Und fuck mich jeden Tag Wie konnte ich nur so dumm sein, dass ich dir vergeben hab Bin bereit für alles Bin bis auf die Zähne bewaffnet Ich hab mein Leben gehasst Darum muss ich jeden Tag kasseln Ich kenn nur Leid und Schmerz Hab einen eisernen Willen Doch ich hab weiß im Herz Und Baby, weiß wie gern du bei mir wärst Sorry Baby, doch ich kann grad nicht Kennst du die Das war für mich doch anweilig Ja, nichts besonderes Wir sind bei FIFA, diese grüne Striche Diese brauche ich noch, Bruder Bei mir ist gerade orange Und deswegen, du in der Mitte, wie heißt du, Bruder? Du hast sehr viel Potenzial Sehr, sehr starke Flows Ja, Mann, Jungs, was sagt ihr? Micky, Bruder, ich würde dich auch bei mir ins Team einladen Mowgli? Ja, Bruder Safe Wenn du Bock hast In die Hühne Kiko, Wacki Danke, danke Und, holst du die Mio oder was sagst du? Ja, stark Ja, wenn nicht, dann die halbe Auch sehr starke Künstler Sehr schlau von denen Weil Biggie hat Also vor allem diese Gesangskünstler Hatte Leute genommen, die sind sehr fern Ja, Biggie Team ist eigentlich Avengers fast Deswegen Und X7 In dem Fall, ne Zwei sehr super gesungen Ich weiß nicht, was die Jungs dazu sagen Aber sonst starke Leistung Aber was anderes zeigen Ja, klar Dann würde ich euch jetzt auch erstmal bitten Den Raum Ja, ja Ja, sehr klar Ich kann auch was anderes zeigen, Bro, das ist desperate, Bro, stop it Stop it, Bro, hör auf, David Mach das nicht, Bro Ja, das ist das letzte Mal Vorher ist der letzte Mal Das ist das letzte Mal Der nächste Mal Du musst aufgeben Wir kommen bei den Sopranos, frisch aus Sizilien zur Icon 6, Habu, Mohamou, Irgendorf, 45 Gelb für Kirschi, yeah, wacht doch! Bruder, es geht jetzt nach oben wie per Batanoster, Habu Hunger, will die Krone so wie Barbarossa, Bring mir deine Pseudo-Click, like ich knall den Boss ab, mach das Barre locker, Jogginghose, Farbe Mokka, In der Einzimmerbude mit einem Schießeisen, Rolli in der Kleingitarstube, konnt ich mir nie leisten, Du siehst mein Gesicht bei Icon 6, what I do, du bist nur eine B***, auch Icon 6! Salam Aleikum, Watu, du bist jetzt bei Icon, ich häng mit keinem externen Vorbilder, sind Tyson, Der Raum wird still, wenn wir vorbeikommen, Regel Nummer 1, wir haben Teil von deinem Einkommen! Jagd in Mio und ab Mille in Bar, Watu Mohas sind da, ist oft alles nach Plan, Ein Valentino saff ich durch die Strat, ich hab alles platt, grad, wenn der Kunde mich fragt! Pupp, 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 Pupp! An dem zweiten, von dem zweiten, mitzuhalten, nervst du? Ja, ich hab auch fein! Man muss sagen, Jungs, ihr wart beide stark, aber ich bin jetzt ehrlich, du hängst ein bisschen unter, Bruder, Neben ihnen, Watu sehr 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 starke Leistung. Er sagt, passt nicht, Shamim, Shamim, bei mir, die sind von orange auf grün, Wallah, ich find die beiden passen super zusammen, Jetzt noch einer kommt, der eine M***er Huckmann, Bruder, so auf Bandoleros oder so, Das hat er nicht gemeint! Ich feier euch Jungs, Wallah! Ich feier Watu richtig! Ich feier dich, weil du hast diese Power drin! Ich seh dich, ich seh dich ein bisschen bei uns, nicht ein bisschen, ich fühl dich viel eher mit mir auch! Deswegen schlade ich so ein! Ja, aber willst du die jetzt haben oder nicht? Beide! Wenn die wollen! Achso, ja, okay, ich check! Ich küsse auf Herzen, danke für alles! Aber ich denke, mein Team ist auch bei Demoklos und bei meinem Bruder Akkohol, richtig! Bebe! Das wird ein richtig Ekelhaft! Ey, oah! Kann er beide nehmen? Ja! Oder hat er jetzt beide... Also Watu hatte und... Er hat vier genommen und dann zweimal, glaube ich, einzeln, deswegen, der hat auch Klappe... Icon 6, meine lieben Freunde! Stark! Mit Geschichte geschrieben! Gib ihm! Okay, Mufasa bitte nach vorne! Joa! Ey, oah, frag mich! Du rausst Dekisa! Ich raub Dekisa! In der City fallen schüssen! Alla Piki Diki gehen auch wie bei GTA! Ah, du noch Business Class! Du noch Schicke Mickey A! Fix9! Fix9! Das war das Erste, was ich dachte! Ey! Das war das Erste, was ich dachte! Ey! Das war das Erste, was ich dachte! Ey! Ich hab nur mein Kopf in den Kopf! Ja! Ich hab die Gekam Fix9 geblasen! Das war das Erste, was ich dachte! Nein, Bro, was ich dachte! Sie haben Tibi Bibi Ciciciciciciciam! Du rausst Dekisa! Ich raub Dekisa! In der City fallen schüssen! Alla Piki Diki! Genau wie bei GTA! Ah! Nur noch Business Class! Nur noch Schicke Mickey! Ah! Sie haben Tibi Bibi Ciciciciciciciam bland! Du wirst gerifft! Ich raub Dicke Bix! Chill mit meiner Klick! Schnapp mir deine Chick! Heut nach Witt! Ah! Arschlack! M*********! Ich seid so seht! Ich komm mit drunter Klassen! Ich sag, wann gibt der ****** ab! Du weißt doch! Jeder kennt nur Fass ab! Weil ich die ****** in Mucke bring! Du B******* ausbau! Du rausst Dikis! Ah! Ich raub Dicke Piggis! Ey! Steyr! Ey! Ey! W Champions 같 Rom!!! Mann, Mann, Mann kaputt, yeah! Wasasse beim AC! Ich hab Langlas für diese open play mis给 16 ab! Ja! Gabal einer tausliche A WAS300? Ja, bending an, 6 PB&7 und damals die A WAS danish raisedo? Ja! Das Ding ist... Ich hoffe, die kommen weit genug! But im Deutschen ist das so... Wir Bayern sind im 2.600 Box ig, Bruder! Aber sowas würden die jetzt nicht fern! Weißt du wie ich meine? Ja... Wo ich mir so denke... Crasy Bro! Oh, das ist hart. Weißt du, ich meine das? Sehr, sehr hart. Habibin hat nichts. Sehr, sehr verrückter Auftritt. Sehr wilde Energie. Sehr, sehr groß ein Herz, euch einladen, in mein Team zu kommen. Beide. Geile Sau. Ihr seid sehr hungrig. Sowieso, Mufasa. Du weißt Bescheid, Bruder. Ich will die beide haben, Bruder. Machen wir das. Dann frag die doch. Das war's, sonst kein Angebot? Sonst kein Angebot, ja? Ja. Natürlich, Bruder. Ihr gehört doch mir. B-b-b-b-du bist du Marokanisch? B-b-b-b-du bist du Marokanisch? Jungs, wie sieht's aus mit der Mio? Wer sie holt? Bruder, wir teilen sie, wenn es sein muss, durch zwei. Du, Wanda. Wir teilen sie durch zwei. Ja, Wanda, ja. Wanda, ja. Habt ihr gehört? Wir machen aus Glasflaschen Sitzplätze, mein Rauch. Guck mal jetzt, guck mal jetzt. Ja. Ja. Aiii. Die ist so an den Knacks. Was ist das für ein Auto? Ja. Ja. Der war auch schon diese Bruder. Kuck mal, Kuck mal, Kuck mal, Kuck mal. Ja, Kuck mal, Kuck mal, Kuck mal, Kuck mal, Kuck mal. Nee, nix. Nee, nix. Ja, nix. Die ganze Stadt hat ein Knackbild davon. Mein Kopf voll im Animent. Steht da einmal vor dem Lauf, macht ne Belli-Dance. Halt Bock, wenn mein Kelly brennt. Paff, paf, best out in der Residenz. Big Ben, so ein Player mit Drog. Clip, ich stand um, mich schon pack' Schok. Young Boy, wie sieht's das in Europa? F***, Baba, Stadt, zeig, du brauchst uns per Tok. Sie hat keine Manieren, sie will ein bisschen von meiner Zeit. Ich hab no hat an meiner Seite. Hör auf, du hast ne Freundin dabei. Roter Wein auf dem Tisch und für sie hab ich noch ein paar Lines. Grünes Gift und Linien in Weiß. Baby, kommst du mit? Ich hol dich heut ab, wenn die Kontrolle fehlt. Oh, oh Baby, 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 kommst du mit? Dein Ex macht Platz, wenn ihn ne Bombe trifft. Ich sag' euch so, ihr seid eine geile Equip. Kommt noch hier zum richtigen Equip, wenn ihr Bock habt, Bruder. Das ist mein Angebot. Ich schau' den einmal so in die Runde. Mal sehen wir hier, was jetzt hier raus kommt. Aber, Bruder, äh, äh. Bruder, du weißt, ich feier dich Totenohr. Auch wenn dein Platz steht, Bruder, ich muss trotzdem ein Angebot machen, sonst wird mir das so sehr entsprechen, Bruder. Auch Alposs, Bruder. Schlagt euch beide in mein Team ein. Das ist einfach eine Prinzip-Sache. Ich schwör' auf alles Props von euch. Und, Wallah, ich fick mein Leben. Ich hab' keinen Platz mehr in meinem Team. Nur noch eine. Aber ich will dich nicht trennen, ja, Wallah. D1NO sagt auch beide in mein Team. Also, Bruder, komm mal, ich liebe euch alle und ich danke meine Rahs für das, was ihr gesagt habt. Aber, Bruder, ich geb's du den türkischen Snoop Dog. Snoop, Snoop. Wer kommt so hier hin, Bruder? Kommst du vorbei, Bruder? Oh, warte, Bruder, warte. Wir wurden beide eingeladen. Und, Bruder, komm ich auch mit. Kommst du hier, Bruder? Kommst du hier rein? Oh, warte, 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 warte. Kranz war ja letztes Jahr schon mal hier. Ja, Bruder, aber der war auch. Deswegen sprach ich wieder raus, aber das war traurig. Das war traurig. Deswegen gönne ich, dass er wieder kommt. Bruder, aber wir kennen auch alle Hasunto. Hasunto. Wurde ja nicht sogar gesigned von dem? Von Mato. Ja. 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 Lieb nicht. Ich hab vergessen, wie der Strong Knee ist, Bro. Jeder hat einen krassen Song, den der Draft hat. Ja. Ich weiß, was genau ist, welchen gemacht. Und ich hab vergessen, wie das ging. Und diesen Peppo kenne ich auch. Der ist gleiche Label wie Django gesigned. Diese MWD. Ja. Ich lieb ihn. Ja. Wieso redest du von Drive-Brice in Groenstetten? Piss-a-was nicht einmal am . Rappen WI- t-r-school. WI- t-r-s-hold-e-l-voller Elik und Mist. Übers Land, alles voller Schnee, Snow Bad man in den Building, Bamba klärt Haltet den Codex und uns zeigt Rene Die Strada ist gefährlich, tut um was, also spiel nicht Sonst geht es Booyaka, Booyaka, can you feel this? Du, we sind auf Jagd Für die Wack-Songie, push ich Flex um Weed Kommt euch raus zu nah The Enemies, ich geb fantasy Auf das, was mein war Mama, den Sohn, nee, dein Sohn ist da Da, wo 10 von 10 reingehen Ich bin in Haft Rippo Tabanja, ich zück, Dreck, Parajumpa Dein Bock kommt mit Blick weg, ei, ei Ich hab kein Limit und ein bisschen Material Falls du grad arbeitest, what can't stop, Monster Bin geboren für den ***, einen Block holt ab Und du wirst sie gerippt, kein Vater, der aufpasste Nur der Hate an den Clown schickt dir schlechte Aussichten Ich bin auf, sie will, was ich hab, shake it Auf dem Takt bin in Trance, ich bin immer wach Shake die ganze Zeit, wer war da, als ich nix hatte In der Kälte am Frieren, schau in den Himmel, rät mit Mama Sag, bald komm ich zu dir Und sie hoffen, dass ich aufgebe Und dass ich falle, wenn ich blaulich sehe Bin auf Attacke, nur Gott konnte mich aufreden Stehnt keine Aussicht, ***, na los Wir sind auf Jagd Für die Racks on me, push ich Flex Von R*** an der Straße zu mir ***, die Enemies Ich geb Hennessy auf das, was mein war Mama, den Sohn, nee, dein Sohn ist da Da, wo 10 von 10 reingehen in Haft Da, wo 10 von 10 reingehen in Haft War hart Huck war hart, Crimes war hart Der Rest ist Dodo Das war gar nix für mich, das war echt gar nix für mich Nice Bro, das ist das Ding, du kannst in der Booth, kann man alles mixen, mastern, so, dies, das Aber es war hart, Bruder, wenn du auf der Bühne stehst und dein Mikro hat nix, Bruder, außer deine Stimme, Bruder Und deine Stimme muss dieses Mikro, diese Halle ausfüllen, Bruder, da zeigt, ob du ein Künstler bist oder nicht Da, wo 10 von 10 reingehen in Haft Seine Stimme hatte keinen Power Mix 6,7,6,7,7,7 Bumbuklatt Wallah, wild Jungs, ja, ihr sind echt nicht stark Wie der schon sagt, Bumbuklatt, diese Lines und die Art, wie der gerappt hat, fand ich hart, Bro Aber es hat mehr Sohn kommt es Ja, mit mehr Tansch, meint ihr, ne Ja, richtig Da war keine Energie, du weißt du? Ja, da war keine Energie Ja, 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 ja Und ihr zwei, Crimes und Hasunto, ihr seid gefährlicher als du, ja? Auf jeden Fall, Bruder, Asu, ich lade dich in mein Team ein, Bruder, Herz Koko, ich lade dich auch ein Lade auch Crimes und Hasunto ein Hasunto, Crimes und Koko, ich lade euch auch auf jeden Fall ein, wenn ihr in mein Team... Äh, Crimes ist auch noch eingeladen bei mir, also, ich lade auch alle vier ein Lass nicht viel reden, oder? Also, wir haben uns entschieden, wir gehen auf jeden Fall alles bringen Jungs, wir lieben euch alle Ewa! Sao, Azu Nein, ich lade dich, ich lade dich, Bruder Ich bin bei Adaver, Bruder Bei mein Bruder Adaver, mein Bruder So, wie wettkommt, wenn ich doch Asunto einfach genommen, der eine, der Hade gedaukt, der hat ja auch dabei jetzt Au-Wert Guuut Nein, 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 ich nicht Ich nicht, Bruder Nein, nein Nein, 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 ich nicht Ich nicht, Bruder Nein Wie, jajajajaj Ich, ich nicht Ich nicht Ich nicht Ich wüß Mer, du bist Mann, du bist Mein Bruder All infrastrukturen Ich, ich nicht, Bruder Ich, ich, Bruder Okay, jetzt. Du sagst, hab ne neuen Produzent mit Glocken gesight, deswegen wird es Zeit, dass wir ein paar Karotten verteilen. Bruce Banners Energy, Wu-Tang Legacy, spiel die Melodie, Lu-King Fatality. Bootcamp Reality, New Ever Champions League, MVP, D-D-D-Deutsch Rap, Rest in Peace. Auf jeden Fall, ich würde mal gerne hier starten. Erstmal, Jungs, valla, wilde, kurz, knappe, knack, tak, tak, kurz, bau, kurz, knapp, gesagt, was Sache ist. Aber ich sag dir ehrlich, Kawa war auch sehr wilder Künstler, Bruder, ich küsste ein Auge, Liebe ist da. Aber Ozan, mein Bra, du weißt Bescheid, kommen in diese Equipe, Bruder. Und dann wird alles richtig hier gerobbt, so kurz, knapp. Einmal, du hast mein Angebot, das geht in die Runde, was geht hier ab? Auf jeden Fall, sehr, sehr geile Runde, Jungs. Brutal, walla, Energy ist da. Kavo, ich will dich auf jeden Fall auch in meinem Team haben. Ozan, Bra, du bist, glaub ich, mein Kali, ne? Komm zu mir, Digi. Kommst du hier? Ich geh zu Badoui. Habibi. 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 Manchmal neben dem Team Sporn, man, endlich. Erstmal an dieser Stelle, schöne Grüße an mein Bruder, ich weiß, du guckst grad aus dem Knast zu. Ich küsse dein Herz, diese Sache ist für uns, wir f***'n ihr da. Freya, ihr wisst Bescheid. Freiheit. Haraga-Equipe, schrei'n Geschichte. Kommst du hier? Ewa! Kommst du, den Axel, wo neinst du doch hier? Ja, ich küsse. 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 Deutsche Rapper, laba kacke, fantasieren, so wie ein Fabelwesen, predigen von Gott, während dessen sie sich ihr Nasen legen, muss ich weiter Tage zählen. Ich bin zwar hart im Nehmen, schließe meine Augen und träum weiter von meinem Gartenleben. Und bis zum Tod in meinem Ghetto-Blog live Normandie. Echte Gangster, nicht im Nike-Anzug, du in Mokazin. Dein Freund, der nennt sich Bruder, deine Freundin, ja, er tockert sie. Druck mal weiter ab, du kleine B***er, machst mit Rock-And-D. Ich bin Ovi. Ja, Bruder, ich komme auf meinen Arm. Bruder, bevor ich geredet habe, hast du schon zugesagt? Ja, Bruder, du gehst zu Dorian. Aber, Bruder, ich will doch wenigstens Angebot machen, Bruder. Du kannst doch gern zu mir kommen, Bruder. Ich küsse dein Herz, wir albana bleiben unter uns. Sag mal, so ist das. Schia nur, Mann. Okay, Bruder. Ah, meine Brose, walle, lele, lele. Bro, alle guten Dinge sind bereit, vergiss nicht. Sie liebt das Leben, sie will Highlights. Blick in die Sterne nur wie beide, lass uns frei sein. Du weißt, dass ich leicht bleib', Baby, steig ein. Ich bin unterwegs, sag mir nur, willst du meins sein? Zufrieden mit ner B***, aber bei mir müssen es frei sein. Kaltes Herzweil, too many bad vibes. Ich bin ein Player, habe Auge nur für Details. 12 von 10, du bist Kunst wie AI. Die Glase im Gepäck, heute komm ich in den Porsche-Gedrei. Ja, das ist Hollywood-Life. Sie haten, doch sie krabbern den Style. Mein Babygirl schaut mich an, bekommt Butterflies. Oh, Ride or Die, Baby, du bist mein Ride or Die. Ich bin ein Engel und du mein Bandit. Kuss in die Luft auf, dass du ihn noch kriegst. Oh, Ride or Die, Baby, du bist mein Ride or Die. So viele Steine, lass dich nicht alleine. Immer im Kopf diese Melodie. Du leidest wieder und wieder, suchst nach der Liebe und Korps. Sind zu verschieden, die Spiele kann ich's mehr fühlen, bin oft. Dein Herz pocht, wenn der Mond in der Nacht schimmert. Knast-Gitler, kommt vorbei, wir machen Session in nem Acht-Sitzer. Oh, Die Rex, nur für uns. Semerkai, komm doch zur Fahnau. Wir spritus am Raya, mehr der Trip schon geboost. Von München nach Prüchtin, denn du wirst mal vor. I want peace, I don't wanna go war. You're all I need, man f*** these s***. Den Kuss, den du mir geschickt hast, hab ich in nem Bilderrahmen. Seit Kindertagen, viel zu viele Namen, stell keine Fragen. I hit em up. Alinda und Kubik. Direkt Angebot. Hier bin ich direkt an auf jeden Fall. Hab ich nix anderes erwartet. Na klar, was sonst? Der andere auch? Die sollen aufhören damit? Ich bin ein Dorian. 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 Allahrscheinlich. Der andere war barokkanisch in der Zermach. Ich bin ein Dorian. Ich bin ein Dorian. Deswegen sag ich doch, Bruder, die sollen aufhören damit. Los mit den letzten beiden. Ich will einfach sehen, was sollen wir machen. Wir sehen uns vielleicht nächstes Jahr. Vielleicht. Hey Hey Sie denkt, sie ist Next Up Weil ich bis jetzt den Joint nicht gepasst hab Baby, ey, big b****, ist dressed up Doch sie macht ihr Make-up kaputt, für paar Backshards, eine Fakeslatt Komm mir nicht zu nah am Ar, baby Du bist heute wieder bei mir nur wegen Money Sag mir nicht deinen Namen, oh baby Denn es gibt zu viele von dir, du bist nur mein Plan, baby Smoke, Kali, Gas, in nem Kalinan Drop Top, kein Stani Flex, volle Moneybags Produßen G-Thing, hol nix auf Leasing Mach sie von Housewife zu Daddys Liebling Ich hab mein Rad ab, bin ich normal Fokus auf Parag, ist es egal Grunde mein Start-up und mein Act Das ist ein Karma, warte nur ab More fame, more money, body liegt tief wie ein Aventador More fame, more money, baby girl flüstert leise in mein Ohr More fame, more money, body liegt tief wie ein Aventador More fame, more money, baby girl flüstert leise in mein Ohr Komm, shake dein Body, bah, bah, bah Ah, yeah, ah, yeah Smoke, Haze und Kali, bah, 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 bah Ah, yeah, ah, yeah Mein Baby, my party, ah, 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 eh, ah, eh Dein Face wie Honey My fame, more money Pano, Chabur, wenn ihr wollt, ihr könnt auf jeden Fall in mein Team, ihr seid eingeladen Ich schüsse eure Herzen, Jungs, starker Auftritt, geil Äh, Nayon, mein Bruder, ich würde dich sehr gerne in mein Team einladen Hey, boah, was geht ab? Icon 6, Nayon ist da Was läuft, was geht Und hier mein Bruder Wally Takaoi Letztes Teammitglied, natürlich Ich will Pano, Bruder Aber Bruder, es ist leider schon zu spät, ja An alle, die hier gerade zugucken An alle verdammte Scheiße, Johnny Scheiße, mein Name ist Chabur und ich werde dieses Jahr zersiegen Mein Name ist Pano und ich werde dich zersiegen Jungs, macht keinen Fehler, ich sag's euch Also, auf jeden Fall, ich glaube, wir sind uns einig Wir wollen uns ungern trennen lassen, deswegen gehen wir Aber der hat eine geile, diese Ding-Stimme, diese... Tattoon-Stimme Ja, krass, einfach Ich geh zum Mowgli Ayoa, Jungs, ich küsse eure Herzen Stark Aber vielen Dank an Doria, mein Bruder, ich küsse dein Herzen Stark Und danke an Akaoi für die Worte Also Akaoi, das bedeutet für dich, dein Team ist voll Das heißt, du darfst jetzt in deinem Camp Und das erste Mal dein Team begrüßen Dankeschön Musik läuft, ich muss gleich reden, mein Team ist voll Wir werden uns erreißen, Habibi Error Na bo Na bo Ich komm als Letzter Und geh als Letzter Im Herman Ich komm jetzt Emergency Ey und Ngur Ich komm als Torma Ich komm jetzt Ich komm jetzt Habe eins Ich komm jetzt Ich frage einmal Erิnd Check mich up, ne Boom! Ich finde den Style interessant. Also wir haben jetzt, ich habe bei mir eine geordnete Linie und ich glaube wir brauchen einen, der da nochmal mit einem gewagten Sound rankommt. Und ja, deswegen wünsche ich gerne mein Team an. Wie geht deine Gruppe sehr regional an? Dankeschön. Guck hier, ich sitze in der Lobby mit dem Blas und baue ein Blunt. Grüne Augen, schwarze Haare und die Body braun gebrannt. Ihre Blicke arrogant, meine Blicke wie ein Betrügerkopf. Kino gibt ihr dreckig, also gehe ich zu ihr rüber. Bin mitten im Gespräch, fragt nach Session im Hotel. Ihre Antwort daraufhin, ich welt mich später okay. Zwei Stunden später knacke ich ihr Flex auf die CD. Bin gekommen, ruf ein Taxikral auf Nazi Portemonnaie. Das kann haben wir los. XBMR, Bruder. Bruder, warte mal kurz, Bruder. Nein, nein, Bruder, warte so kurz, Bruder, ja. Ey, sag doch nicht, Bruder, chill, chill, chill. Das sind die richtigen Straßenjungs. Nichts gegen euch, aber ich glaube, du würdest perfekt in unsere Gruppe fassen, Bruder. Ich würde mich auf jeden Fall extrem freuen, Bruder. Komm zu mir, Bruder. Komm zu mir fertig. Bruder, brutal, brutal, brutal. Dankeschön, Bruder. Du kennst meinen Stil. Du kennst den Baddo. Du kennst meine Richtung. Mehr will ich dir nicht sagen. Du passt perfekt rein. Du bringst das mit, Alter. Du hast einen eigenen Stil. Man muss sagen, Bruder, Asuna kann sich selbst so gut verkaufen. Bruder. Bruder. Mein Gott. Ich glaube, deswegen ist er rausgeflogen und hat direkt auch einen Deal bekommen. Der kann sich super verkaufen. Der kann sich verkaufen wie ein Hals. Du weißt, was für einen Stil ich mache. Du passt perfekt. Bruder, der ist wie ein Salesman, Bruder. Der kann dir ein Auto verkaufen, Bruder, mit Leasingrad einkommen. Du würdest gerne kaufen, Bruder. Weil der dir sagt, Bruder, ich seh dich in diese Auto. Diese Auto, Bruder. Eigentlich will ich sagen, Bruder. Wenn du einsteigst, ist wie ein Lamborghini. Wie ein Puzzle, Bruder. Du fährst doch diese Sport-Modelle. Stell dir einfach vor, das hat das Öl. Bruder, eigentlich sagt es VW Golf, aber wenn du fährst, Bruder, machst du Witz. Bruder, ich hab hier ein, zwei Momis. Guck, was die sagen, wenn du einsteigst. Oh mein Gott, das ist all der Rappen. Ja, das ist ernst, Bruder. Style, Bruder. Für mich bist du Main-Character. Ich sag dir, wie es ist, mein Bruder. Bruder, Jungs, ich küsse eure Herzen. Dankeschön erstmal. Aber ich geh mit Dori ab. Ja, Baby, ja Baby. Ich dachte mal, ich war nicht. Alter, Lai, Uncle J. Shit! Appelleh'n der Polizei von Bix Riley. Abba Bum, Abba Bum. Mein Flow ist anders. Bad Girl hat wieder Glock im Wandschrank. Nimm noch einen von dem Typ, vertreibe die Sorgen, die mich hier begleiten in Sanker. Southside Crib, wir sind Validin. In meinen Blog geht's nur um Qualität. Denn Jungs wie ich wollen Money sehen. Ich bleib' maskiert, auch wenn du mich kennst, Die NF-Mini liegt unter meinem Bett Das ist kein Spiel, das ist mein Geschäft Du redest viel, doch stirbst am Bellash Ey, in meinem Banks, in meinem Welt geht es auch miss Bretter wie n Hooligan, Magen so leer, so wie Nelson Mandela im Knatt Red nicht von Straße, du warst nie auf Strat Das Bandolife in meinem Wendor macht mich krank Ey, Puscha-Instinkt, komm wir piefen zwei, drei BBs, Body braun gebrannt Sie ist ein Get-so-Girl und halt provokant Ey, ich bin und bleib bei einem Block-Bandit Für Girls bist du sowas wie ein Peach Smok dich weg, Hatsh oder 1G Mach keine Filme in meiner Street Ey, in meiner Street, in meiner Street, in meiner Street Den würde ich mitnehmen Der von den beiden, das ist Riley, ne? Den würde ich mitnehmen Den würde ich mitnehmen Ich hab was mit dir, dass beide von denen ich mich genommen werde Ja, Bumbi war nix Keiner von euch? Boah, ich bin krank Ja Jungs, okay, das heißt Es reicht jetzt erstmal nicht Ich würde euch halt bitten Mit den anderen Künstlern den Raum zu verlassen Alles gut, Bruder, ich küsse dein Herz Wenn wir noch ne Chance haben, rasiert, auf jeden Fall Versprochen Du möchtest die Show Ja, er hat sogar rassiert Ja, er hat sogar rassiert Und knacke den Stoß von deinem Bunker Was für Uber war mit dem Taxi direkt vor deinem Laden Chronographen, echte in Paketen aus dem Emiraten Zeit, dass wir ne Kallasch tragen F*** auf andere, was die sagen Und auf die, die fragen Welchen Wagen willst du fahren? Welche Rolex willst du tragen? Sag mir auch in welcher Farbe Stell mir nicht zu viele Fragen Digga, ich will alles haben Masaoueli, hab Rat, hab Kata Wegen sechner Nachbarn Warte mal, überlege mir die Straftat Bevor ich sie endlich vollbracht hab Mach deine Augen auf Chico Und bitte erlaubt dir keine Fehler Denn am Ende dieser ekelhaften Schlacht öffnen sich Gräber Uh Masaoueli, mein fräer Stark, stark, stark Sehr geil, Jungs, brutal Geil abgeliefert Rose, ich will dich, Baby Gerne, Bruder Gerne? Auf jeden Fall Das ist Masaoueli, Bruder Komm, mein Team, Bruder Oh Allah, du bist krank Oh Allah, Baba, Pap, Bruder Oh, und der Bruder Baba Ayoa Denken wir noch Ja, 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 ja Ja, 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 ja La, la, la R&P Chill, chill, chill Saint in the hole U eins Unsere Zeit ist vorbei Allah VI-Bye 試 Sunderary metro mit diesen maladej hat er diesen alright song geför, wie ging das nochmal wie ging das nochmal den heel song von der maladej achso Ich hab's mit denen? Den. Oh, crazy. RP, RP. West in Peace, Mr. Dalton. Ich find dich auf jeden Fall mega. So, ich würd dich gerne in mein Team einladen. Auf jeden Fall. Guck mal Saint, ich mach's auch kurz und knapp. Deine Trillers. Wahnsinn. Ich bin ein Fan davon, Bruder. Bruder, was dein Herz sagt, entweder du entscheidest für Bad Away oder du kommst zu Biggie, B.I.G. Ich schließ mich einfach an. Ey, was willst du denn jetzt? Okay, Bruder, okay, alles gut. Jungs, ich küsse euer Herz. Hasuna und... Dorian. Hä? Ich küsse euer Herz, Hasuna und Dorian hin. Biggie, also damit ist deine Gruppe auch voll. Das heißt, du darfst dich jetzt zu deiner Gruppe senden. Was glaub, Leute? Meine Gruppe ist vollständig. Verantwortung muss ich übernehmen, so, keine Ahnung. Ist alles so neu natürlich, ne? So als Ikone und dies, das, tralala. Aber irgendwie, find ich, es fehlt mir. Und jetzt wird alles auseinandergenommen. Ich hab mein Team. Chemie stimmt. Jetzt, ja, ich liebe euch alle. In dieser Rolle feier ich so wie ein Klassensprecher. Und das krasse ist, Klassensprecher vom Fünftel. Der bleibt eigentlich auch so immer in der Picture, Bro. Ich muss seine Vision nicht voll gesehen. Ich verstehe seine Vision, Bro. Aber er ist total crazy. Nein, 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 nein. Seine Vision ist crazy, Bro. Weil, du musst dir vorstellen, die Kleinigkeit, dass du nach Ikone nicht mehr diesen gleichen Bass hast, ist... Sind wir ehrlich? 75 bis 80 Prozent, Bro. Es sind... Boah, 20... Der hat jedes Jahr war sein Bass. Ja. In der Ikone-Zeit. Und das reicht. Und dann geht wieder ein bisschen runter. Und dann kommt der neue Daff. Und dann ist er wieder da. Und dann kommt der neue Daff. Wow, Familie mit dem Spiel, Bro. Ja, keep it moving. Irgendwann ist der Jury. Es ist Business. Irgendwann ist der Jury, Bro. Irgendwann ist der Jury, Bro. Mach der Gerd in seinen Tasche, Bruder. Gib's da jemand, Bro. Dann sagt er, ja, Mann, ich war zehnmal hier. Jetzt sitz ich im Jury. Ich hab Ikone. Wie diese Coupon-Dinger, der hat zehnmal, Bro. Er sagt der Jury. Bis 10. Klasse war ich immer. Sogar Schülersprecher. Deswegen, dieser Job gefällt mir und der ist cool. Mein Bruder. Seh nur weiße Wolken. Kann die Zeichen deuten. Guck wie falsche Freunde. Dich mit der Zeit enttäuschen. Weißt du, was die Zeichen mir sagen? Meine Zukunft hängt noch immer am seidenen Faden. Brüder, die dich für Scheine verraten. Alles farblos um mich rum. Ich seh keinerlei Farben. Ich bin gefangen im Traum. Doch die anderen auch. Doch wir wachen nicht auf. Ich bin gefangen im Traum. Doch die anderen auch. Doch wir wachen nicht auf. Komm aus dem Schatten nicht raus. Zu viel Joints. Ja, die machen mich taub. Ich bin gefangen im Traum. Doch die anderen auch. Doch wir wachen nicht auf. Bruder, ich liebe das. Ich liebe das. Diese Art, die du machst. Genauso fast wie ich. So diese gleiche Richtung. Deswegen, du weißt. Angebotstar. Ich küsse dein Herz, mein Bruder. Du weißt, Moel ist schon bei mir, Bruder. Du musst auch zu uns kommen, Bruder. Leider führt da nichts dran vorbei. Ich küsse dein Herz, mein Bruder. Du weißt, wo du hinkommen musst. Ich glaube, da habe ich schon alles gesagt, Freunde. Viel Spaß noch. Aber Mogli hat alles gesagt, leider. Aber Freunde, mein Team ist jetzt noch voll. Ich küsse eure Herzen. Das ist jetzt meine Familie. Killer-Familie, Bruder. Das wisst ihr doch Bescheid. Bruder, was soll ich euch sagen, Freunde? Wir werden hier auf jeden Fall Kalle machen. Wir werden auf jeden Fall nur Schienbein schon Leute ins Gewick reinhauen, Bruder. Und was soll ich noch machen, Bruder? Ich kann euch nur sagen, keine halben Sachen. Ja, richtig. Okay. Brr. Ich kenne den Beat. Nichts gar nicht. Oh shit. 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 Hast du nicht mitbekommen, Petty Boy? Bries fahren rum, Kofferrand, Kisten voll. 7.65 wurde mitgenommen und die wird dann nicht genommen. Sicht verschwommen. Adrenalin wegen Gendarm. Meine Bidders machen Biele City zu ner Kartbahn. Komm in die Patisserie. Kalle, Unique, so wie Safran. 8 Bars, das ist noch lang nicht mein Abgang. Leute, damit ihr wisst... Was war das? Was war das? Das war sein Song, Bruder. Das war sein Song, Bruder. Patta, oder kam er aufgehört? Nein, Bruder. Das war nur so. Nein, aber war der fertig? Der war fertig. Hey, Bruder war fertig. Der war fertig, Bruder. Ich hab... Das ist Sentry, Bruder. Das ist ein sehr wilder Künstler. Auch genauso ein sehr wilder Produzent. Ich hab mit denen schon sehr viel gearbeitet. Deswegen, Bruder, komm in mein Team. Da spricht nichts dagegen. Komm zu den Erwachsenen, Bruder. Kommst du, kommst du, kommst du. Oh, Matmosel, Suhajumabelle. Mir egal mit wem du dich unterhältst. Deine Loverboys können sich nach innen stellen. Wenn mir's nicht gefällt, ja dann mach die Wumme Bang Bin ein One-Man-Show, brauch kein Backup Hier musst du früh genug lernen, wie man Geld macht Lieber ein Mittelpunkt anstatt am Feldrand Icon 6, Nummer 1, wär's besser Kein Night to Fight, weil ich die Packs verteil Ring, Ring macht mein Blackberry Sky Salamu alaikum, keine Zeit Kein Night to Fight, weil ich die Packs verteil Ring, Ring macht mein Blackberry Sky Salamu alaikum, keine Zeit Suat, Bruder, komm einfach mein Team, Bruder Der erste Song war Dudu von dem, aber Suat ist krass Der war letztes Jahr Rapplerie Der war letztes Jahr Rapplerie, man, ich hab vergessen Dafür, genau so, Bruder, ich küsse Ich glaube, ich hab mich sogar am Anfang mit Kautau und so in einer Dings Ich erinnere mich, wo die da am Wasser da geformt haben Bruder, der ist schon krass, man, der hat eine krasse Stimme Bruder, ich sag nicht, dass er, äh Ich meine, dieser Song war jetzt nicht direkt, ja Ich bin schmerzlich Die Künstler sind erschöpft, sie haben sechs Stunden durchgehalten Die Spannung ist greifbar, als die Auswahl beginnt Einige wurden bereits gewählt, doch es gibt noch Lücken in den Teams Ja, ich brauch noch einen Member in meiner Truppe und dann stehen wir auch Aber Bruder, da fehlt jetzt genau, genau jetzt diese letzte Zutat, wie diese Sahne, Bruder und das, diese Kirsche auf, diese Sahnehau Ich kann nicht mehr Leute, wir sind fix und fertig, heute war so viel los Es läuft sehr gut, die ein oder anderen legen sich gerade hin, das war ein langer Tag, ja, das war ein langer Tag Wir haben heute nicht viel gegessen, die Jungs waren die ganze Zeit am warten, haben dann performt Deswegen haben die sich gerade ein bisschen ausgerührt, wir wollen uns schon vorbereiten, falls irgendwelche Challenges auf uns zukommen, dass wir direkt loslegen können Nun kommen die verbleibenden Künstler zurück, um die Teams zu vervollständigen Wer schafft es in die Teams, der muss erneut hoffen Aus den restlichen Künstlern müsst ihr jetzt euer Team füllen Ich nehme Hamo Ich bin verantwortlich für acht Icon-Künstler, das fühlt sich wirklich sehr, sehr gut an Wer heißt Redond? Ich nehme dich Von mir aus kann ich auch 30 Künstler bei mir haben Fummi, Bruder, ich glaube an dich, mein Bruder Ich sag's dir, mein Bruder Wala, Bruder, ich sag's dir, mein Bruder Also, wir müssen ihn auf jeden Fall in Künstler Ja, der hat er genommen Fummi, wo er meinte, er war hart Wo ich meinte, der war hart, der andere nicht so Der hat ihn genommen, starten Er ist da durch den Lappen gegangen, ich habe es auf jeden Fall sehr, sehr bereut und ich würde ihn ganz gerne noch in mein Team holen können, das ist der Erpacht Bitte, bitte, bitte Ich glaube, ich nehme Abdel Ich nehme, doch, doch Also von den Künstlern gerade, ich habe euch alle lieb, ihr seid alles brutale Künstler, aber ich habe den Riki im Kopf und ihn würde ich gerne zu mir holen Aber Mia Mott, ich weiß nicht, wie sie heißt Ich spiel auf piano, songs für sie online Aber Mia Mott, will, dass ich länger bleib Komm mal, du kleiner B****, ich gebe dir einen miesen B****, ich habe die B**** vor dem Bettel gefragt, sie hat selber gesagt, beleidige mich Du B**** Bei euch wurde es teilweise sehr persönlich Ist da irgendwas vorher passiert? In den letzten Tagen, dass ihr die Crew mit Respekt zu behandeln habt Ich hatte auch das Gefühl, dass du dich wirklich selber am besten platziert hast auf diesem Song Du hast sechsmal deinen eigenen Namen im Song gesagt Pup, pup, pup Die Gegend wie Athena Pup, pup, pup Ein Schuss vor deine Träder Pup, pup, pup Und du tanzt Macarena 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 Nino, siehst du doch Embry wieder Der Den sagt er wieder Der wiped Der wiped Das war's Das war's Das war's Das war's Das war's Das war's Wir haben angefangen auf jeden Fall Wir sind da, ja Es kommt jetzt ein Jahr lang durchgehend Content und wir sind auf jeden Fall da, keine Sorge Wir sind defilistisch In der Realität Icon Im Mix Wir fangen mal weg Checkt alle unsere Links auf, wir sind down below Folgt uns überall, Instagram, TikTok Kommt in unserem Discord Abonniert uns auf Twitch Mach die Künfe lang, Leute Like und Chamokok, Gang, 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 Gang Mach die 200k auf YouTube, Leute Abonniert uns auf Twitch, ne Nicht vergessen Chamokokos Gang, we out Da